Grüezi miteinander. Ich habe es gerade noch geschafft. Ich habe ein paar Sekunden Verspätung. Ich musste noch schnell einen Kaffee rauslassen. Aber da bin ich. Grüezi wohl, Aquarius, grüezi wohl, Chat. Es geht wieder weiter und ich habe gesehen, hey, es ist Update 6 rausgekommen. Uiuiui, Satisfactory Update 6. Ich hoffe mal, ich kann mein Save Game noch laden. Finden wir alles raus. Finden wir alles raus. Mal gucken. Naschi! Grüezi, Naschi! Schön, dass du da bist. Schön, dass du hier bist. Schön, dass du zu uns gefunden hast, brack.ch. Jeden Mittwoch mit mir. Mit mir. Das war der falsche Knopf. Sorry. Dann machen wir es halt so. Da. Ich bin der Troy und ich streame auf meinem privaten Channel twitch.tv/troyhammaren. Und Naschi ist auch immer bei mir dort. Schön, dass du da bist. Oh, merci für die netten Worte, Naschi. Wie geht's dir? Chat, wie geht's euch? Aquarius, schön, dass ihr da sind. Habt ihr eine gute Woche gehabt bis jetzt? Alles gut? Sind ihr gesund? Sind ihr gespannt auf Satisfactory, auf Update 6? Ja, mal schauen. Mal schauen, ob das klappt. Also, Moment schnell. Wir gerade schnell ausprobieren. Wie immer, wenn irgendetwas zu laut ist, wenn etwas zu leise ist, einfach sagen. Wenn euch Musik nicht gefällt, einfach Bescheid sagen. Grüezi wohl miteinander, grüezi wohl, Melan. Ich letzte noch mal müssen lachen, Melan. Musste lachen, weil irgendjemand geschrieben hat, jetzt weiß ich es nicht einmal mehr, was es war mit WLAN. Manche haben WLAN, nein, irgendwie so, keine Ahnung. Und andere haben Melan. Ich weiß nicht, wie es genau gegangen ist. Melan, du weißt es vielleicht noch. Für den Fall, ich schnell müssen lachen, wo mir das in den Sinn gekommen ist. Geht's dir gut, Melan? Alles klar? Chat, Nashi, Melan, kennt ihr das Spiel? Satisfactory? Ja, der ist schon alt. Ich habe trotzdem noch mal müssen lachen. Trotzdem noch mal müssen lachen. Das ist echt nicht schlecht gewesen, ja? So, fortsetzen. Brack.ch, let's go. Update 6, ich weiß nicht, was alles neu ist. Ich habe gerade vorhin gesehen, dass Update 6 released worden ist, aber unsere Base steht noch. Irgendwie sieht der Himmel anders aus. Sieht der Himmel anders? Ich weiß es nicht. Ich habe keine Ahnung. Haben die Grafik nochmal verändert? I don't know. Vielleicht merkt ihr, ja, da ist doch irgendetwas anderes. Das ist schon immer so ausgesehen. Das hat letztes Mal doch nicht so ausgesehen. Schaut euch mal den Himmel an. Das ist doch neu. Da mit Galaxie und so. Ui. Vielleicht täusche ich mich auch. Vielleicht ist das immer schon so gewesen. Und ich sehe jetzt auch Zeug, wo mir vorher nie aufgefallen ist. Ja, wunderschön. Ei, ei, ei. Also ich habe irgendwie das Gefühl, es sieht ein bisschen fresh aus. Ich habe das Gefühl, vielleicht ist es der Kontrast zwischen Himmel und Grün. Aber das ist mir noch nie aufgefallen. Ui, unautorisierte. Da ist alles, ich glaube, da ist alles neu. Ja? Wir müssen noch mal von vorne anfangen. Ich muss noch mal von vorne anfangen mit Erklären wahrscheinlich. Das ist immer noch gleich. Haben wir da irgendwie? Fällt mir gerade nichts auf. Ja, gell, krass. Es ist aber sehr, sehr schön. Es ist sehr schön. Die Deutschen sind gerade in der Überzahl. Es ist true. Es ist tatsächlich so. He? Aber ihr versteht mich ja, wenn ich Schweizerdeutsch rede. He? Wow. Was bist denn du für einer? Nein. Pfui. Da in meiner Base gehen Radau machen, oder? Geht gar nicht. Ja. Lautstärke korrigieren. Oh. Irgendwie ist alles anders. Es ist alles anders. Also früher haben doch die noch irgendetwas gedroppt und so. Ist das nicht mehr? Oder ist jetzt das unter dem Fundament? Vielleicht ist es auch unter dem Fundament und ich bin einfach maximal verwirrt. Ah, ich muss. Das ist schon laut. Wenn ich dich nicht verstehen würde, würde ich immer wieder kommen. Da würde ich nicht immer wieder kommen. Alles klar, Melan. Das habe ich mir schon gedacht. Das habe ich mir schon gedacht. Ich finde, Troy ist mit einer der, der am einfachsten zu verstehen ist. Schon, Naschi. Findest du? Vielleicht liegt's an meinem Aargauer Dialekt, der so ein bisschen unspektakulär ist, wie ich immer sage. Finde ich nicht der schönste Schweizer Dialekt, aber vielleicht ist es einer der einfachsten zum Verstehen für Deutsche. I don't know. Okay, Naschi, interessant. Das ist eine neue Meldung und unautorisiert und jetzt verschwindet es immer. Wenn ich es vorlesen will, verschwindet es immer. Es sieht. Leute, letztes Mal hatte ich da nicht so hohen Stress gehabt die ganze Zeit mit euch. He? Da ist es, ich habe es einfach nicht gesehen. Ja, okay. Wir finden mal raus. Wir finden mal raus, was wir machen müssen. Wir haben. Ah, wir können die nächste Stufe auswählen für den Hub. Tatsächlich. Ich könnte das machen. Sprungflächen brauchen wir tatsächlich nicht. Da. Oh, der Awesome Shredder. Der Awesome Shredder. Oh, das wäre eben schon. So Materialien vernichten, das sind wir schon so weit. Wir haben doch nicht Material im Überfluss, tatsächlich. Das ist erst dann sinnvoll. Ist ein schöner Dialekt, aber du sprichst auch schön ruhig und nicht zu schnell. Okay, ja, das macht sicher viel aus, das verstehe ich, ja. Da ist es für Deutsche eher einfacher zu verstehen. Ja, aber ich glaube, das ist überall so. Also ich habe ja auch, wie soll ich sagen, Englisch ist zum Beispiel in der Regel kein Problem für mich zum Verstehen. Aber es gibt dann schon Sprecher, die reden so schnell. Und dann nuscheln sie noch so. Also ich weiß nicht, so, reden so undeutlich. Oder haben dann vielleicht zusätzlich noch so einen Dialekt, was noch mal schwieriger macht. Und dann denke ich mir, what the hell, was hat jetzt die Person gerade gesagt? Also das ist etwas Gleiches dort, ja, also es ist schon so. Es ist schon so. Ich muss mich schnell aufhealen, ich brauche Beere. Nüssli, Beere. Wir nehmen jetzt Nüsse. Also übrigens, man sieht es leider nicht, ich kann mich schnell ausblenden. Da wäre der HP-Balken da unter mir. Und darum fresse ich jetzt Nüssli. Ja, das geht natürlich nicht so. Damals ging schon. Ich bin echt blöd. Wir lieben dich einfach. Nimm es an. Oh, Melan, okay. Danke, danke. Oh, Naschi, merci, merci. Danke für die lieben Worte. Also, wir schauen jetzt mal schnell, was wir als Nächstes auswählen. Förderband MK2. Brauchen wir da schon? Ich glaube, wir sind noch nicht ganz so weit. Awesome Shredder sind wir eigentlich auch noch nicht ganz so weit. Das habe ich nie gebraucht. Das habe ich nie gebraucht. Sprungfläche und Landepad. Ich glaube, wir gehen in die Richtung. Die nächsten Teile, die wichtig sind zum Herstellen, was der Fabrikator ist. Jetzt wird es langsam so ein bisschen kompliziert. Aber das machen wir. Ich bin ein bisschen im Lurk und höre mit einem Ohr weiter zu, muss aber etwas weiter arbeiten. Naschi, das ist klar. Verstehe ich. Merci für deinen Lurk-Support. Merci, dass ich dich darf akustisch unterhalten darf. Schön, dass du reingeschaut hast. Und viel Erfolg beim Weiterarbeiten, Naschi. So, wir brauchen, es wird ja da wieder angezeigt, 200 Kabel, 200 Stangen, 500 Schrauben, das ist das Thema Schrauben, das ist genau so etwas. Da sind wir noch nicht so weit. He? Darum Thema Ausbau. Unsere Schrauben müssen hergestellt werden durch Stangen. Muss ich schnell schauen, wo wir Stangen haben. Ah, was mache ich? Aktuell haben wir da, glaube ich, Stangen. Ich kann es euch noch mal schnell erklären, was wir überhaupt gemacht haben, die letzten Streams. He? Ausser, dass ich lost war teilweise. Teki, grüezi, hello, geht's dir gut, Teki? Schön, dass du da bist. Hey, es ist Update 6 rausgekommen. Sieht es anders aus oder sieht es anders aus? Es sieht doch anders aus. Ist doch irgendwie so der Farbkontrast ist doch viel anders. Ich glaube, der Himmel ist anders. Jetzt sehen wir leider keine Galaxien mehr. Vorhin haben wir noch so Galaxien gesehen. Ui. Wait a second. Hast du einen Sub bekommen? Teki, komm nicht raus. Hast du einen Sub bekommen? Einen geschenkten? Nice. Ja, die Weggrafik ist auch wesentlich besser. Ey, es ist echt. Also zuerst habe ich das Game gestartet. Also zuerst hat es ein Update gemacht und ich dachte, okay. Und dann so 10 Minuten später war es immer noch am Update machen gewesen. Ich so, okay, das ist ein grösseres Update. Ich bin rein und nachher Update 6 ist live so. Hoffentlich kann ich mein Save Game laden, aber das ist alles gut. Und es sieht einfach wirklich anders aus, Mann. Es stinkt hier, so, saunig. Das ist wegen dir. Soni, grüezi. Geht's dir gut, Soni? Schön, dass du da bist. Muss ich dir noch Antwort geben? Ich glaube, ich muss dir noch Antwort geben auf etwas. Lass mir ein bisschen Zeit, ich muss da noch überlegen und so. Ich gebe dir aber schon eine Antwort. Keine Angst. Ja, Mann. Techie übrigens. Das ist jetzt ein bisschen off-topic. He? Mach nicht zu lang, lieber Arbeitgeber. Mach nicht zu lang. Schnell etwas taggen, was ich dir unbedingt muss sagen muss. Ich habe vorhin über den Mittag habe ich noch schnell ein bisschen rumgebastelt in meinem Bosskampf. Mein Paladin-Schild und euch ein Reflektorschild ist zu 90% fertig. Techie. Zu 90%. Es funktioniert. Ich muss es nur noch irgendwann rein tun. Ich muss es nur noch quasi in eine Kiste rein tun. Suni. Oh nein, die falsche Tasse, Suni, I'm so sorry. Ich bin doch nie vorbereitet. Wenn ich wüsste, Suni, dass du würdest kommen, gell? Wenn ich wüsste, dann würde ich natürlich deine Tasse nehmen. Ja, Faro, grüezi. Troy, mein Lieber, alles fit. Hey, Faro kann mich nicht beklagen. Der Faro hat wieder sein Symbol drin. Dann muss ich es wieder so machen. Oh, zu spät. Ja, Herzli und so, hä? Ja, mit dem Faro Stream, das habe ich letztes Mal schon rausgelassen. Hä? Mit dem Faro stream ich heute Abend noch. Habe ich letztes Mal schon rausgelassen. Es war einfach nicht so gewesen. Das Mal, wir probieren es nochmal heute. Wir probieren es nochmal. Schade, dass du nicht schmecken kannst, wenn ich da bin. Sorry. Bis am Samstag. Ja, ich teste das heute schon. Ich teste das heute schon. Darum habe ich wirklich über den Mittag habe ich noch mal schnell schauen, ob etwas wenigstens. Es ist noch nicht fertig integriert. Ich bringe es auch bis zum Streamen dann, aber ich kann so Sachen testen. Ich kann es vorführen. Ah, LP mit Finn, grüezi, hey, wie geht's? Mir geht's gut, merci LP. Wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Der Troy sagt, hoffe, du hast dein Internet ready. Was hoffe ich? Ja. Merci Techie, danke vielmals. Also, ich erkläre schnell, lieber Chat. Erstens mal für die, die neu reingekommen sind, wir haben Update 6 am Laufen. Für die, die jetzt denken, was schnarrt der Troy, Satisfactory ist ein Update gekommen, ist, glaube ich, lange in der Mache gewesen. Es ist irgendwie in den letzten Tagen, in der letzten Woche wahrscheinlich rausgekommen. Und ich erkläre schnell, was wir gemacht haben. Wir haben unsere kleine Base gebaut. Statt dass wir hier von Hand abbauen, Erz, haben wir einen Miner, der baut uns Eisenerz ab, 60 pro Minute. Es wird hier reingeliefert, hier jetzt zwischengelagert. Das ist nur mal. Ja, ich habe das mal reingebaut, damit ich da mein Zeug, das ich manuell abgebaut habe, hier rein kann lagern kann, damit es nachher weiterverarbeitet wird zu Eisenbarren. Dann haben wir letztes Mal haben wir hier unsere Splitter gemacht. Wir schauen uns das nochmal schnell an. Wunderschön. Ja, könnte besser sein. He? Es ist aber auch nicht super schlimm. Ich habe schon Schlimmeres gesehen. Auf jeden Fall wird das jeweils gesplittet. Dann haben wir das Ganze nochmal mit Miner, Schmelzofen und Splitter. Das heisst, wir haben nachher viermal Eisenbarren. Ui, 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 ui. Was ist passiert? Was ist passiert? Merci für den Sub. Faro. Danke. Faro. Herzli für dich. Merci vielmals für den Sub. Danke für den Support. Geil, wir viel Spaß mit den Emotes. Wirklich mega geile Emotes haben wir ja. Echt schön gezeichnet. Ich lese noch mal schnell den Chat. Das hoffe ich auch, aktuell tut es. Mir geht es soweit auch gut. LP, das freut mich doch, das freut mich. Sehr schön, heute wird es, falls ich arbeite, leider spät. Techie, kein Problem. Kein Problem. Update 6 hat neue Bossfights mit Paladinen. Ja, genau, das ist das, was ich sagen will. Paladin-Schild und so. Ja. Aber ich glaube, ich muss dann auch gleich wieder. Hey LP, dann merci nochmal, dass du reingeschaut hast. Merci, dass du schnell Hoi gesagt hast. Und ja, ich weiß, es ist eine Zeit, wo man immer noch arbeiten muss, wo man immer noch viel zu erledigen hat. Ich wünsche dir noch viel Erfolg, noch ganz einen schönen Abend. Hey. Bye, bye. Habe ich es richtig verstanden, dass du heute Abend nochmal kommst? Ja! Auf meinem Channel Melan. 9 Uhr, 21 Uhr. Klingt schon noch schlimm. Ja, genau, auf seinem Channel, genau. Merci, Teki, danke vielmals. Brauchen es für was gut. Faro, ja, du hörst nicht zu, ich kann das ja dann später erzählen. He? Machen wir auf jeden Fall. Die Firma tut auch da nochmal quasi deinen Betrag verdoppeln, also den Betrag, den wir reinbekommen, tun wir, glaube, nochmal verdoppeln und ganz spenden das in dem Sinn weiter. Ich glaube, Infos stehen irgendwann auf unserer About Us-Seite auf Twitch. Sony, merci für den Lurk Support. So, aber dann hänge ich jetzt mal mein Handy ans Ladegerät und wir sehen uns in deinem Stream Melan. Da würde mich natürlich super freuen. Da würde mich super freuen. Bye bye, LP. Hab Sorge, Melan, du auch. Bis später. Bye bye. So, und ja, wir haben viermal Fabrikatoren. Aber wir können nur zwei Sachen mit Eisenbarren herstellen, nämlich Eisenstangen und Eisenplatten. Das heisst, wir haben zweimal Eisenplatten, zweimal Eisenstangen. Dann, also wir sehen es hier übrigens nochmal: Eisenplatten, Eisenstangen. Dort nochmal Eisenplatten. Und das geht in unsere Container rein. Jetzt ist es so, wir brauchen Schrauben. Ich möchte das gerne automatisieren. Das heisst, nehmen, wo da unsere Stangen reingehen, müssen wir nachher Schrauben daraus machen. Sind wir schon so weit, dass wir zweistöckig fahren müssen? Das ist jetzt die grosse Frage. Ich werde hier endlich die Lagercontainer an diesem Ort lassen und noch weiter aufbauen. Das heisst, wir müssen das ein bisschen anders lösen. Jetzt muss ich zuerst mal schauen, was ich für. Ja, das ist sehr lang. Ich muss ein paar Fundamente machen. Das ist #ausbauen. He? Das müssen wir machen. Schnell Zoom einschalten, Zoom. Das hier aufziehen. Ah, kann ich da gerade? Das ist zu wenig. He? Ja, da müssen wir Funden füllen. He? Sonst wird es unschön. Sonst wird es unschön. Oh, wobei, das sieht niemand. He? Das sieht niemand. Ah, sehr gut. Try, by the way, Update 6 und so. Wann hast du das nächste Mal Ferien? So von wegen längere Satisfactory Sessions. Ich habe ganz sicher im Dezember Ferien, Techie. Dann sollte ich mindestens 3 Wochen haben. Es kann aber sein, dass ich vorher noch einmal so ein bisschen spontan nehme. Das ist auch möglich. Das wäre schon geil, oder? Das wäre echt geil. Das müssen wir schon machen, Techie. Schauen wir uns das nochmal an. Im Moment ist es tatsächlich auch ein bisschen zu stressig für mich, dass ich da nochmal irgend sowas einbauen könnte. Okay. Troy ist verwirrt, aber es geht auf. Und ja, würde ich also auch gerne zuschauen. Ja, fahren oder mitzocken. Also der sind ja alle eh noch dran. Wobei, wir fangen neu an, das ist schon mal klar. Ja, schauen wir dann noch fahren. Schauen wir noch. Ich glaube, es hat sicher Platz für noch mehr Leute. So, ich brauche noch ein bisschen Material. Also meine Idee ist, dass. Ups, wo haben wir's? Dass wir nochmal ein, wie heisst es? Konstruktor machen. Konstruktor. Und ich hätte jetzt gesagt, dass wir den hier hinten machen. Wir gehen unten rein mit dem Konstruktor, gehen hinten raus. Machen den Splitter schon mal dran. Lagern aber wieder hier oben ein. Mal schauen, ob wir das gescheit hinbringen. Ich glaube, es fehlen mir tatsächlich noch ein paar Teile, um das schön zu realisieren. Aber ich kann schnell schauen eigentlich. Ja, also die doppelstöckigen Fördermäste, die fehlen mir noch. Ich kann die normalen Fördermäste aber aufziehen. Das sollte grundsätzlich die Lösung sein. Und to be honest, ich brauche nicht zwingend Fördermäste. Die sind da, damit es schön aussieht nachher. So, das langt mal für den Anfang. Jetzt muss ich schnell schauen, wo wir da. Da haben wir Platten, da haben wir unsere Stangen. Also jetzt machen wir das so. Das kommt weg. Das nehmen wir schnell mit. Das tun wir hier rein. Jetzt wäre die Idee, dass wir das weiterziehen und einen Konstruktor machen. Jetzt muss ich schnell schauen. Ja, ah, nein, verstärkte Dings da. He? Verstärkte Dings da brauchen wir. Genau so heissen sie. Verstärkte Dings da. Ich weiß gar nicht, ob sie so heissen mit mal verstärkte Eisenplatten. So, ja, also gut. Machen wir ein paar von denen. Mit ein paar würde ich jetzt mal sagen, wir machen mal vier. Das ist die Länge. Es ist bei mir auch viel los. In Zukunft planen, fände ich super. Schreiben ihr im Discord. Ja, es ist echt für mich halt auch immer nützlich. Gell? Für mich auch immer nützlich. Ich habe immer meinen Kalender. He? Das heisst, wenn ich streamen, ist das drin. Wenn ich muss modden, ist das drin. Ja, da bleibt manchmal halt nicht viel Zeit für anderes. So spontan sind so. So, persönliche Aufbewahrungsbox, das haben wir noch neu. Schnell einen Schluck Kaffee nehmen. Gut, Produktion. Konstruktor. Die Idee ist das da. Wie viel Platz brauchen wir? Ich werde hier zuerst einmal an dem vorbeikommen. Das heisst, ich tue es mal hier hin. Das ist gut. Da haben wir auch ein bisschen Platzführung. Brauchen wir vielleicht auch noch. Und dann würde ich sagen, mal schnell schauen, ob man das kann. Ich habe das tatsächlich noch nie ausprobiert. Mal, das geht. Das geht. Und genau das machen wir. Jetzt müsstest du dich noch drehen. Das müsste gerade aufgehen. Aber mögen wir daran vorbei? Das ist die Frage. Ist gelb. Gelb geht, aber sieht unschön aus. Das heisst, wir machen das nochmal schnell. Wir ziehen es eins weiter rauf. Wait a second, das ist eins weiter rauf. Da haben wir jetzt sauber dran vorbei. Ich glaube, immer noch gelb. Okay, ja, logisch ist es gelb. Es geht schräg runter. Machen wir das schnell so. Ja, was fehlt? Stange. Stange. So. Oh ja, wir bräuchten die Doppelstöckige. Hä? Shit. Shit, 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 shit. Ja, dann müssen wir es halt. Es geht jetzt eine Zwischenlösung. I'm so sorry. Geht jetzt halt einfach so aus. Also. Okay. Zum Glück habe ich das auch automatisiert, aber mehr. Hä? So. Es ist nicht schön, ich muss es korrigieren, aber auch, dass ihr seht, es ist nicht so verrückt schlimm. Hä? Für mich ist es nicht schlimm, wenn da nichts durchs Laufband durchpackt. Ja, mir ist klar, es ist da wahrscheinlich ein bisschen knapp. Aber es geht auf. Ich finde das jetzt endlich ganz in Ordnung. Wenn du merkst, dass du auf diesem Planet schon ein bisschen länger bist, du sagst merci, wenn du was aus dem Container nimmst. True. True. Merci, lieber Container. Merci, lieber Planet, dass ich dich kaputt farmen, verschmutzen. Alright. Irgendetwas ist falsch. Nein, ich habe es so, noch so verbunden. Das stimmt schon. Es sieht nur da unten so aus, als würde es auf die falsche Richtung laufen. Das macht natürlich noch Sinn, he? Das Umgekehrte ist oben. Also, die Stangen kommen. Oh, Strom! Oh nein, ich habe es schon wieder verdrängt, Chat. Ich habe schon wieder verdrängt, dass also ja Strom ein Thema ist und wir sind da wieder ganz nah dran. Wenn ich jetzt da nochmal einen anhänge, fliegt uns ganz sicher die Sicherung um die Ohren. Okay, aber das war unsere Schraubenproduktion. Schrauben. Danke. Also, jetzt schauen wir schnell. Wir haben da sogar ein bisschen Führung da, an dem Strommast. Darum machen wir das jetzt. Wir ziehen das schnell weiter. Ja, theoretisch müsste ich jetzt auch da wieder schauen. Ich habe da schon nicht gleichmässig gebaut. Also, scheiß drauf. Wir machen es einfach irgendwie. Wir machen es einfach irgendwie. Am besten machen wir es so. Ja, ich brauche natürlich noch. Genau da brauche ich da, genau da. Gut, du kommst da hin. Und du kommst da hin. So, da wieder habe ich irgendwie ein Konzept von Strommast. Ja? Endlich wäre der Techie zuständig für das, darum. Oh, das sieht wieder unschön aus. He? Da einfach durchs Zeug durch. Ja, das ist wieder so etwas. Muss ich das jetzt korrigieren? Ich lasse das so. Ich verschiebe jetzt den schnell. So. Wie gesagt, es ist vieles einfach nur optisch, wo mich noch schlussendlich kann stören. Man kann grundsätzlich so Maschinen kann man so halb in Fundamente einbauen und in andere Gebäude rein und es geht noch. Aber es sieht auch unschön aus. Unrealistisch. Ja. Also, Strom ist uns noch nicht um die Ohren geflogen. Ich warte nur auf das Geräusch, das kommt. Aber ich würde sagen, Schraubencheck. Schraubencheck. Wie viel stellen wir her? 40 pro Minute. Ja, das habe ich nicht wollen. Das hat, glaube ich, 60. 40. Ja, okay. Ist immer noch alles gut. Wir haben keinen Engpass. Gut, also. Hey, schon mal das erste erledigt. Die Schrauben werden produziert. Ich frage mich gerade, da, was ich da mache, macht das irgendeinen Sinn? Also vor allem, dass ich das zwischenlagere, das macht eigentlich gar keinen Sinn. Gut, ich habe einen Puffer, mal. Wieso nicht? Ich habe einen Puffer. Das ist schon okay. Rekord. So, also, wir brauchen weiterhin Kabel, Stangen, Platten. Ich kann mal das einladen, was ich habe. Platten habe ich. Was habe ich da dabei? Eisenbarren. Wieso habe ich Eisenbarren dabei? Also wir nehmen mal Platten und ein paar Stangen. Vielleicht sind es zu viel. Kabel brauchen wir noch. Können wir machen. Das wäre auch noch etwas so. Ja, es wird eben dann irgendwann komplex. Oder? Aus denen da könnte man nachher ein Kabel machen. Ein bisschen wenig Platz. Was habe ich da drin? Da habe ich, glaube, einfach alles Mögliche rein da, oder? Also tun wir da mal schnell unsere Barren rein, das brauchen wir noch nicht. Dann haben wir Platz. Das ist der Biotreibstoff. Mal schnell zwischenlagern. Keine Überreste, Eisenerz. Ja, muss ich auch schnell ablecken. Schnell ein bisschen aufräumen da. Das kommt weg, das kommt weg. Massi, grüezi. Heute Frau gehört ich nicht, weil ich am Telefon bin. Ich muss das häufiger machen heute. Massi, hallo. Herzli und so. Alles klar, Massi. Ui. Der Raid von Massi. Oha. Massi ist ein Lieber. Massi ist super. So. Ich mache Kabel. Ich brauche wie viel? Ich sehe es gerade nicht. Ich sehe es knapp nicht. 300, 200. Ich glaube, es sind 200. Mal schauen, ob wir noch können. Ja gut, die Schrauben können wir endlich auch gerade von Hand machen. He? Wenn wir schon da sind. Kabel haben wir jetzt gerade schon. Noch ein bisschen auf Vorrat machen. Gut, dann machen wir noch Schrauben. Schauen wir, dass wir da auch gerade einen 500er Stack manuell produziert haben. Dann können wir das abschicken. Und dann haben wir wieder neues Zeug. Nice. Jackie, du mich dann daran erinnern heute Abend, falls du es noch schaffst, gell? Wenn nicht, das ist natürlich auch kein Problem. Dass wir, bevor ich den Stream beende, noch schnell einen Test-Bosskampf machen. Das ist echt cool, wenn ich dort noch schnell so ein bisschen Beta-Test machen könnte. Ich kann schon einiges testen. Hey, das ist im Fall verrückt. Ich komme nicht von diesem Thema weg, I'm sorry, Chat. Es ist, der Reflektor funktioniert echt genial. In verschiedenen Kombinationen. Also wenn ich ein Schild habe und die reflektieren auf mich, dann nehmen beide null Schaden. Aber beide Schilder sind weg. Das ist echt gut. So, genug jetzt von meinem Stream. Genug. Wir haben schon genug Schräubchen. Mache ich gerne. Was denkst du, wie lange bist du an? Ja, also natürlich nicht zu lange, ich muss morgen wieder arbeiten. Ich würde jetzt sagen, 12:30 ist so ein bisschen da, wo ich meistens habe unter der Woche. Also ich glaube, das ist auch für den Faro etwa die richtige Uhrzeit. Aber vielleicht dann 1 in dem Sinn, wenn wir noch schnell einen Bosskampf machen. Nein, ohne C-Sharp tatsächlich. Ohne. Alles ohne. Alles nur Streamerbot-Funktionen. Haufen Variablen, die ich vergebe. Ich habe aber wirklich das ganze Konstrukt von Schaden nehmen, Heal Points bekommen. Für mich und für den Chat komplett müssen überarbeiten. Weil es ist nicht dafür ausgelegt war, dass ich dort easy, oder ich sage mal, modular Sachen kann einbauen kann. Meine, ich hätte es nicht müssen machen. Es wäre auch ein verdammter huere Aufwand gewesen, das so überall rein zu tun. Aber ich habe es jetzt so umgebaut, dass es mehr oder weniger modular ist. Das heisst, ich kann easy noch eine Zwischenlogik reinhängen. Es ist schwierig zu erklären. Vielleicht kann ich mal einen Stream machen, wo ich das ein bisschen erkläre. #Cello, Grüezi, #Cello, hallo an alle. Grüezi, hallo, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Wild. Kann man es gut vorstellen, auf jeden Fall krass, Respekt. Ich bin auf mich selber stolz. Vor allem, ich habe es wirklich gebaut, also ja, kennst du ja vielleicht. Du hast ja nicht immer nach jeder Ziele Code oder nach jeder Action das testen. Ich habe alles mal gebaut, wirklich von null neu gebaut. Die Logik integriert mit Schilder. High Test Run gemacht und es ist zu 90%. Es ist nur etwas, es ist, glaube ich, wegen einer Variable nicht funktioniert, die ich falsch benannt habe. Aber hey, das sauber funktioniert noch. Bin ich schon recht stolz gewesen. Einmal ist sauber logisch durchüberlegt, umgesetzt, funktioniert. Gut, wir haben Schrauben. Abliefern. Wir müssen abliefern. Ja? Wir müssen abliefern. Let's go. Wir drücken auf das rote grosse Knöpfchen. Ja? Wir schauen natürlich zu, was da passiert. Wortwörtlich, Teki. Wortwörtlich. Project parts are too complex to produce by hand. Und auch, weißt du, wenn Game of Thrones kommt, der doppelt 200er Schaden. Und ich Schild habe und der Schild haben. Und die reflektieren es, bekomme ich 400. Ah nein, dann bekomme ich zuerst Schild weg und nachher nochmal 200 Schaden, die reflektiert worden sind. Das Gleiche auch, wenn ich kein Schild habe, bekomme ich auch 400 Schaden. Das ist auch geil. Ja, das ist wirklich nice. Also übrigens, Teki, merci für die Idee. Gell? Die Idee ist von dir, die ist von dir, darum erzähle ich dir sie also. Darum ist mein Enthusiasmus so gross. Ja? Also, let's go. Wir haben unser nächstes Upgrade. Das heisst, wir haben. Jetzt muss ich schnell überlegen. Oh, das muss ich nicht wählen. Das könnten wir auch noch bauen. Das könnten wir wirklich auch noch bauen. Brauchen wir nicht unbedingt. Weltraumlift haben wir letztes Mal gebaut. Fabrikator können wir neu machen. Dann können wir mal schauen, was wir mit dem herstellen können. Aber ich glaube, dann haben wir so ein paar Gegenstände, die wir für die nächsten Sachen brauchen. Und ich werde endlich jetzt auch mal schauen, bauen wir jetzt schon die Höhe. Stromersatz, Kohlegenerator ist tatsächlich noch kein Thema, weil wir es noch nicht freigeschaltet haben. Das heisst, wir müssen wahrscheinlich dann noch ein bisschen Blättchen sammeln. Ein bisschen mit der Motorsage rumfarmen. Maximale HP habe ich gelassen, ja. Habe ich gelassen. Ja, ist einfach, also ich habe es eine gute Idee gefunden und ich habe mit dem Warlock nochmal darüber geredet. Der hat mir auch gesagt, es sei eine geile Idee. Ich dachte, komm, ich tue es mal vorbereiten. Ich habe gestern am Abend habe ich gedacht, tu mal vorbereiten. Ja, bin ich irgendwie etwa 5 Stunden dran gehockt. Dann musste ich schlafen. Dann habe ich heute, zwar über den Mittag, habe ich noch schnell eben das mehr oder weniger fertig gemacht. Ja. Ist geil, ist geil. So, Fabrikator. Wollen wir mal so einen bauen? Ich muss schnell überlegen, was können wir überhaupt schon wieder im Fabrikator machen? Für das brauchen wir Rotoren. Muss ich schnell den nächsten Check machen. Können wir Rotoren im Konstrukt? Was können wir jetzt im Konstruktor bauen? Das ist auch neu. Einstellungen kopieren und einfügen. Nice. Also ich weiß nicht, ob das neu ist, aber ich sehe es jetzt zum ersten Mal. Ah, Kupferblech. Kupferblech ist neu. Aber das heisst, wir könnten einen Split bei unserer Kupferproduktion machen. Also ich weiß nicht, wie, vielleicht haben wir es auch schon gehabt, vielleicht ist es mir erst jetzt aufgefallen. Also es ist nicht neu jetzt mit Update 6, ich meine nochmal mit der Update-Stufe vom Hub. Vielleicht neu. Generatoren. Jetzt muss ich ehrlich sagen, es ist fast ein bisschen lang her, dass ich da alles in- und auswendig weiß. Aber da, die Rotoren kann ich manuell machen mit Schrauben und Stangen. Okay, dann mache ich doch mal vier. Dann ist das mal erledigt. Das heisst, ich brauche aber sicher noch ein bisschen Schrauben. Schrauben, sie werden automatisiert produziert, aber wenn ich es halt von Hand mache, bin ich immer noch schneller. Darum mache ich mal ein paar. So machen die Projekte Spaß. Ja, True Tech, das ist echt. Ja, aber du kennst es ja, du bist auch so ein bisschen. Du hast auch deine Projekte. Ein bisschen andere Projekte, aber funktioniert wahrscheinlich etwa gleich vom Ablauf her, oder? Und die Freude ist etwa gleich gross, wenn es dann verhebt. Wenn es testest und es geht alles. Schnell überlegen. Also Kupfer können wir noch splitten. Dann können wir Kupferblech herstellen. Ich habe es jetzt aber noch nicht gesehen, für was wir es brauchen. Aber ja, wenn wir es mal haben, das wäre natürlich nicht schlecht. Und dann das andere, was ich gerne machen möchte, ist eine Höhe bauen. Oder zumindest mal irgendwie, ja gut, Wände und die Höhe bauen. Mal, es gehört beides ein bisschen zueinander. Ich frage mich aber noch, was ich genau, was ich mache auf dem nächsten Stockwerk. Gut, ich könnte auf dem nächsten Stockwerk anfangen, wie heisst es? Ja, da die Doppelkonstruktor bauen. Ui, es geht ab. Was ist los? Hello! Yay! Let's go! Schnell schauen. Wir können da natürlich das nächste Ziel schon mal eingeben, weil wir müssen ja da auch. Aha! Weltraumlift, das müssen wir uns noch mal schnell anschauen. Ah, ja. Okay. Das ist eigentlich unser nächstes Ziel. Das ist gut. Und die können wir, glaube ich, nur herstellen mit. Die können wir nicht von Hand herstellen. Wir müssen einen Fabrikator haben, um da die 50 lustigen Dinger herzustellen. Okay, also wir brauchen noch schnell verstärkte Eisenplatten. Wie viel? 8 Stück insgesamt. Dann können wir mal einen Fabrikator aufstellen. Ich schaue jetzt mal schnell, ob es tatsächlich Sinn macht, wenn wir hier in die Höhe gehen schon. Ich muss schnell einen Fabrikator hinstellen, einfach random. Ich muss schnell schauen, was der kann. Da haben wir unsere intelligente Beschichtung. Braucht Rotoren. Das heisst, ich muss Rotoren herstellen. Ja. So einfach ist das nicht automatisiert. Das sind mehrere Schritte. Wir müssen zuerst Rotoren herstellen. Dann müssen wir noch die automatisiert herstellen. Das sind schon mal zwei, wie heisst es? Fabrikatoren. Und erst dann können wir mit dem dritten Fabrikator das zusammenfügen zu dem. Die Frage ist, wenn wir eine Zwischenlösung machen. Ich find's jetzt, also ich habe vor allem ein Stromproblem. Das ist eigentlich mein grösstes Problem. Das ist meine grösste Sorge, der Strom, wenn ich jetzt noch 3 Fabrikatoren baue. Ja. Nice. Aber ich kann die von Hand herstellen, ich kann die von Hand herstellen. Vielleicht mache ich wirklich einfach jetzt hier den Fabrikator mitten ins Zeug rein. Zum einen schnell 50 von diesen Dingern herstellen. Aber ich könnte so viel machen, Chat, jetzt. So viele Wege. So viele Projekte, die ich jetzt starten könnte. Einmal da unten, Einmal Fabrikator für Weltraumlift und einmal in die Höhe bauen. Ich möchte eigentlich wirklich gerne zuerst ein bisschen in die Höhe bauen. Einfach, weil es Spass macht. Das ist ein bisschen etwas anderes. Und wir haben es noch nie gemacht. Also hier im Stream. Schnell ist auch relativ, aber ich würd es auch genau so machen. Ja, automatisieren ist mit einer guten Stromlösung, das ist true. Sonst habe ich nur ein Problem. Zudem brauchen sie ja wirklich nur für den Weltraumlift brauche ich die 50 Teile fürs Erste. Und ab dann schauen wir weiter. Ich glaube, ich mache wirklich schnell einen Ausflug in ein bisschen Wand bauen. Das haben wir ja genug Material. Ich schaue mal schnell, das ist. Oh, ja, Beton. Hä? Beton haben wir aber auch genug und Platten. Beton, Platten, easy peasy. Haben wir Platten dabei? Ja. Beton haben wir da gelagert. Mehr als. Ui, okay, das war ein bisschen viel gewesen. Ja, das war ein bisschen viel gewesen. Ja, nehmen wir da mal drei Stacks. So, Wände. Jetzt muss ich natürlich zuerst mal überlegen. Ich hätte jetzt gesagt, also da können wir eh nicht gross weiter, weil da ist es am Gasen, da ist es am Furzen. Das heisst, wir jetzt da mal anfangen, Wände ziehen. Oh, innen und außen. Das ist. Oh, Tech, jetzt frage ich an dich. Was ist in. Gibt es überhaupt noch das Innen und Aussen? Nein, sie sehen jetzt irgendwie gleich aus. Früher haben sie doch irgendwie unterschiedlich ausgesehen. Das war immer so eine Sache gewesen. Was ist jetzt innen und was ist aussen, oder? Komm ich nicht rauf? Komm ich nicht rauf? Ah, mal gut. Ist das jetzt kein Thema mehr? Also, sorry, ich baue. Das geht genau nicht. Okay. Ja, gut. Ein Problem weniger. Nice. Das habe ich übrigens auch noch nie gebaut. Ich glaube, die hat es zu meiner Zeit noch nicht gegeben. Ist aber gut, wenn man so einen Balkon macht oder so, oder? Wir haben jetzt halt noch keine Fenster. Gut. Ich würde sagen, da kommt sicher mal die erste Wand an. Da jetzt ja das kennst, kannst du drauf tun, ist es auch nicht mehr so. Okay, easy, nice. Gut. Ich muss mal schauen, haben wir überhaupt. Also Treppen und so haben wir ja gar nicht. Irgendwie, ich glaube, es macht gar keinen Sinn, wenn ich jetzt Höhe baue. Gut, wir könnten da so etwas machen, he? Logischerweise. Das können wir natürlich schon machen. Schauen. Kann man da rauf? Ja, das ist sowieso, das ist alles im Weg. Oder? Das ist alles im Weg. Ui, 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 okay. Das ist ja too much. Ja. Oh shit. Tecki, weißt du noch gerade, was die optimale Höhe ist von Stockwerk? Ich weiss, früher habe ich das gewusst. Und ich kann es immer noch anpassen. Und es kommt ja natürlich auch darauf an, was für Gebäude bauen wir auf dem Stockwerk. Aber ich glaube, eben, es war 3 gewesen. Ich glaube, es war 3 gewesen. Ich bin zweimal Baggermaschine durch. Also der Smoker so. Also mache ich 3. Dann mache ich 3. Wie gesagt, ich mache jetzt hier halt die Lösung, die ich jetzt hier machen kann. Das ist nicht die beste, nicht die schönste Lösung tatsächlich. Okay, es wird nicht, hä? Muss ich zuerst also. Dann mache ich 3. Das heisst, ich gehe nochmal eins rauf. Also, lieber Chat, es ist immer besser, wow, wenn man ein bisschen Platz lässt, gegen rauf. Jetzt weiss ich nicht, wieso es gern ist. Ja, ich habe gerade gedacht, das wäre sehr niedrig, wenn wir es nur bei zwei hat. Da wärst du ja gerade nervös. Klaustrophobie. Brauchen wir nicht, oder? So. Dann würde ich sagen, wir machen das. Ich check nicht, wieso es gelb ist. Mit was überschneidet sich's? Mit der. Aha. Ja, wobei. Okay. Keine Ahnung. Keine Ahnung. Ja, der Zugmodus ist so wertvoll. So wertvoll. Das ist echt geil. Jetzt muss ich langsam schauen, dass ich da nicht runterfalle. Im Tod rein. Das ist die Frage. Es ist einfach so, wie es ist, oder? Chimerasa, grüezi. Morgen. Morgen, Chimerasa. Geht's dir gut? Schön, dass du da bist. Dann müssen wir auch immer schauen, dass wir den Kopf nicht anschlägt. Aha. Dann können wir irgendwann ein bisschen schöner lösen. Wobei, das ist auch gut. Das ist grundsätzlich auch gut. Ich frage mich jetzt gerade, wenn wir irgendwann so einen huere Truck haben, muss der in die obere Ebene fahren. Wir versuchen, es zu verhindern. Wenn ja, dann ist das hier schon nicht mehr gut. Dann müssen wir es anders lösen. So. Also, das heisst, wir bauen jetzt weiter. Jetzt haben wir so, das habe ich, glaube ich, schon mal erwähnt. He? Ich meine, ich kann jetzt hier easy peasy einfach schwebend alles da weiter aufbauen. Bis in die Unendlichkeit, he, können wir jetzt da quasi das Dach bauen oder den Boden, besser gesagt. Macht aber natürlich nicht so viel Sinn. He? Soll realistisch sein. Also, ich bin jemand, der dann immer irgendwann zwischendurch mal einen Pfeiler macht. Ist nicht nötig, aber auch das sieht einfach dann irgendwann unrealistisch aus. Und ich glaube aber, auch dort gibt es Elemente, die wir einfach aktuell nicht haben. Das Hub müssen wir dann irgendwann verschieben. Das Hub können wir eigentlich dann weiter aufnehmen. Aber das ist dann so ein Thema. Ich ziehe jetzt noch eins weiter über. Ja, aber wir schnell schauen. Der Hub ist. Ich gehe ewig runter und jetzt werde ich noch angegriffen. Gott, gang weg. Ich will da raus. Das ist mein Zeug. Ich bin verwirrt. Ich kann nur mit Motor sagen. Ah! Motorsage, hey! Come on! Mit der Motorsage das Viech killen. Ja, das ist sehr schön, wie du das machst. Komm, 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 komm. Spannend. Ist festbar. Also hat auch niemand gesehen, dass das existiert. Hä? Niemand gesehen. Machen wir jetzt zu. Ich habe gerade Bock, an unserem Satisfactory-Projekt weiterzumachen. Ja, das glaube ich. Wie hoch kann man eigentlich bauen? Ich weiß es gar nicht. Sehr hoch. Sehr hoch. Zeki, wenn du oben bist, weißt du gerade, wo das Limit ist? Ich glaube, ich habe das Limit nie erreicht. Und wir haben echt hoch gebaut. Echt hoch. Also, ich würde jetzt mal sagen, da muss man sich keine Gedanken machen grundsätzlich. Alles easy peasy. In deiner Nähe hat es so einen Torbogen, eine Rampe gehabt, die bis so aufgegangen ist, das Fahrzeug, die Trucks können hier rauffahren. Ach schon! Mit einer Brücke auf der Höhe auf dem Torbogen haben sie dann können Richtung Wüste fahren. Also ich habe es Limit auch nie geschafft, sehr hoch. Ja, da übrigens das Teil. Ja, ich glaube, Hashtag, da musst du dir keine Gedanken machen. Irgendwo ist wahrscheinlich schon ein Limit, aber das kommt sehr, sehr lange nicht. Schnell überlegen, wir könnten da eigentlich auch mal anfangen zumachen. Gut, ich. Wer knurrt da? Natürlich, irgendwann müssen wir da auch wieder verändern. Okay, gut, jetzt machen wir es halt einfach so. Komm. Da noch schnell, damit es schön aussieht. Ja, jetzt ist gut da. Huere Stress da die ganze Zeit mit euch. Autsch! Tönen die anders? Haben die schon immer so getönt? Das Gefühl, ist alles neu da, oder? Ist alles neu. So. Also. Ja, irgendwann können wir noch ein bisschen Fenster einbauen, aber das müssen wir uns zuerst noch die Upgrades noch holen. Gegen unten ist früher Schluss. Das hatte ich schon getestet. Eine Brücke musste mal Pfeile haben bis maximal in die Tiefe. Okay. Wow. So, ja, aber wir haben sicher mal ein bisschen Bild davon, wie das wirkt. Am Anfang wirkt es halt so ein bisschen eintönig. Das ist, weil wir einfach nicht andere Elemente haben. In die Richtung könnten wir eigentlich auch noch expandieren. Aber ich mache jetzt da mal zu. He? Ich mache einfach mal zu. Moment schnell. Ah, okay. Der Zug. Zugbaumodus ist etwas vom Geilsten, was sie eingebaut haben. Seitdem ich es vor ein paar Jahren das letzte Mal wirklich gespielt habe. Gut, ich glaube, das langt mal für einen Anfang. Ja, die Pfeiler, eben, ich habe gesagt, Pfeiler bauen und so, aber wir warten jetzt mal noch. Wirkt ein bisschen unrealistisch, I know, aber wir müssen warten, bis wir irgendwie gescheitere Elemente haben für das. Das heisst, schnell überlegen. Wir haben jetzt mal ein bisschen die Höhe gebaut, einfach weil es Spass macht. Wir könnten hier oben tatsächlich die ersten Fabrikatoren bauen. Oder auch mal einen, he? Eben, wie gesagt, wir machen es von Hand zuerst. Wir machen es wirklich von Hand. Das heisst, was brauchen wir? Zweimal Container. Das ist jetzt auch etwas Temporäres, was ich hier mache. Zweimal Container. Ein Fabrikator. Geht das auf? Ich bin mir jetzt nicht sicher, ob es auf. Oh, also, tun wir das schnell verbinden. 6. Ich vergesse es übrigens immer wieder, dass man da mit diesen Quick-Dinger, jetzt sieht man es nicht, die Quick-Auswahl-Leisten kann brauchen. Ich kann Elemente quasi auf die Nummern setzen und dann hat man schnell Zugriff drauf. Ja, okay. Wait a second, nein. Okay, es geht nicht. Nein, ich muss es ein bisschen weiter wegbauen. Muss nicht schön sein, es muss nur den Zweck erfüllen, schnell. Und wir brauchen natürlich auch Strom für das. Das heisst, wir stellen hier die Dinger her, die wir brauchen. Für da brauche ich verstärkte Eisenplatten und Rotor, die legen wir manuell hier rein. Weil wir sie manuell herstellen. Und da brauche ich nochmal einen Container. Weil das Ganze muss da noch schnell gelagert werden, logischerweise. Ist alles einfach schräg. Alles nicht aligned. Aber es ist nur temporär. Also, schnell überlegen, Strom. Das ist jetzt etwas, da müssen wir schnell schauen. Das ist vielleicht auch nicht so einfach. He? Weil unser Strom Läuft mit Biotreibstoff. Er ist ganz, ganz, ganz hart an der Grenze da. Ein Wunder, dass uns der Strom noch nicht um die Ohren geflogen ist, wenn wir das hier anschauen. Also die blaue Linie ist das Maximum und die graue Linie ist da, wo wir effektiv auch Strom konsumieren. Oder unsere Fabrik konsumiert. Das heisst, würde es darüber reinkommen, fliegt uns quasi, sagen wir, es fliegt uns die Sicherung aus. Es tönt dann immer so. Was, wir brauchen mehr Strom. Ja, wir brauchen so oder so mehr Strom. Also ich komme nicht drum herum. Ich frage mich jetzt noch mal gerade etwas. Bleibt der Strom da, der Hub kommt rauf. Gut, wir werden nicht immer auf Biomasse sein. Ich glaube, erst dann muss ich mir Gedanken machen, wo der Hub und der Strom hinkommt. Das heisst, ich baue einen weiteren Biomassegenerator. Irgendwann hier hin. Der ist dann einfach gerade da. Da habe ich noch eine Führung? Nein, leider nicht. Ja, das ist jetzt wieder so etwas, oder? Was ist da mit was verbunden? Der ist mit dem, der ist mit dem. Das ist mit dem, das ist mit dem. Da sind die wieder miteinander verbunden. Was kann ich rauslöschen? Techie, also da braucht es dich dann schon, wenn wir da so ein Projekt machen. Du bist echt der Strommeister. Du bist der Stromer. Ja, fliegt uns jetzt etwas um die Ohren, wenn wir das machen? Mal schauen. Da ist alles gut. Das ist jetzt schon das Chaos und das ist nichts. Lieber Chat, das ist echt nichts. Schaltplan 313.1a. Ah, sehr gut. So, also wir haben einen zusätzlichen Biomassengenerator. Jetzt müssen wir mal schnell schauen, wo haben wir da unser Zeugs. Das nehmen wir mit, das nehmen wir mit. Produzieren wir schnell ein paar Tabletten. Also die Tabletten sind das da. Mhm. Es kommt gut. Ich glaube, es kommt gut. Dann können wir den Biomassengenerator in Betrieb nehmen. Das heisst, wir haben genug Strom für... Ich hoffe es, wir haben genug Strom für den Fabrikator. Und das heisst, wir machen noch eine Rotoren und verstärkte Eisenplatten. Dann hauen wir das in unsere Container rein. Und dann kommt dort irgendwann das Ding da raus, wo wir 50 Stück brauchen, wo wir in den Weltraumlift rein tun, damit wir unser Hub können upgraden und die ganzen nächsten Upgrades von Stufe 2 können quasi erforschen. Wir machen ein Stream-Projekt, nie Sicherung raus. Ui! Ja gut, dann musst du sagen, jetzt aber ganz klare Regeln. Niemand außer der Techie lenkt die huren Stromleitungen an. Niemand. Das wäre jetzt heftig. Wenn wir das jetzt schnell durchproduzieren. Geht das lang? Das geht wahrscheinlich ewig. Ja, das geht ja ewig. Strom muss beantragt werden. Ja, weißt du, das ist genau wie vorhin, oder? Du schaust das Kabel an, so mit F, oder? F-Kabel. Denkst so, was fliegt mir jetzt in die Ohren, wenn ich das Kabel wegnehme? Das wäre dann natürlich ganz schlecht, wenn da so ein Troy rumschleicht, der da irgendwie anfängt, Stromkabel zu demontieren. Nein, würde ich natürlich auch nie machen. He? Dann mache ich einen schriftlichen Antrag an Teki. Benötige Strom für einen neuen Fabrikator. 200er Stacks können wir machen. He? Ja, das langt mal für den Anfang. Ich werde jetzt da nicht Zeit verschwenden. He? Sind wir da den ganzen Stream lang nur am Tablettchen machen. Was ich jetzt brauche, Verratoren, brauche ich Schrauben. Jede Menge. Und ich brauche Schrauben auch für Eisenplatten. Das heisst, wir nehmen mal unsere Schrauben raus, die wir schon konstruiert haben. Wir nehmen zudem ein Stack Platten vielleicht, wobei das ist wahrscheinlich nicht einmal nötig. Aber Stangen noch. Stangen, Schrauben und dann schauen wir mal, wie weit das wir kommen. 86. Okay, da haben wir noch viel drin. Das ist sehr gut, das ist sehr gut. Hey, es geht wunderschön auf. Also. Stangen. Und wir schauen hier schnell rein. Schrauben. Alle bitte. Alle Schrauben. Merci. Merci, lieber Container. Das würde ich nur noch nicht machen, lieber Container. Oh, das war der falsche Knopf gewesen. Ja. Ich bin mal weg, bye all und bis am Abend. Troy Faro, bis am Abend. Bye bye. Schön, dass du reingeschaut hast. Also, wie viel brauche ich? Oh, jetzt muss ich eigentlich schnell rechnen, weil ich will da genau wissen, wann ich muss produzieren muss. Muss berechnet sein. Schau mal das an. Holy moly, ist das geil, oder? Das ist richtig schön gemacht, richtig schön gemacht. Oha, das ist definitiv neu. Ja, das hat vorher ganz sicher nicht so ausgesehen. Also, intelligente Beschichtung 50. Das heisst, ja, wir brauchen 50 Eisenplatten, 50 Grad. Das ist ganz easy peasy die Rechnung. He? Alles 1:1. Oh, eben durchgegangen. Also, das heisst, ja, wir können 50 Rotoren machen. Wir brauchen definitiv noch ein bisschen Schrauben. Oder? Nicht so dann. Machen wir mal zuerst Rotoren, 50 Stück. Komm, einhängen bitte, einhängen. Yes! Vielleicht hättest du doch eine Planetenabwehrstellung sollen bauen. Ja, true. Ja, klar, da kommen plötzlich noch Aliens und so, oder? So ein paar Predators, oder? Die mich noch jagen können. Ich glaube, es gibt auch mit neuen Gegnern. Ich habe den Changelog, ich bin vorher wirklich überflogen, weil ich habe Stream gestartet, da bin ich ins Game hin und habe so viel gesehen, dass das Update draussen ist. Da bin ich schnell, habe ich es überflogen. Es gibt, glaube ich, auch neue Kreaturen, wenn es mich nicht täuscht. Also sie haben wirklich fast überall irgendetwas gebastelt. Und da, was ich bis jetzt gesehen habe, ist sehr nice. He? Es sieht vor allem auch geil aus. Massi, so fertig! Es ist jetzt Feierabend. Massi, ist es soweit? Nice, Massi. Bist du durch? Alles erledigt? Aber jetzt der Tanzkurs mit der Frau. Oh, Massi, Tanzkurs? Was für Tanz? Erzähl. Standort. Standart. Ja, ist fast das Gleiche. Mit der Tochter, nicht mit der Frau. Ja, was haben wir so? Cha-Cha-Cha und so. Walzer. Die Disco, wie heisst es? Disco, Disco, Party, Party. Wie heisst der Tanz? Disco Fox? Heisst das so? Ich weiß es nicht mehr. Es ist so viele Jahre her, seitdem der Troy getanzt hat. Ah, Hip-Hop. Okay. Ja gut, jetzt, natürlich, vorhin, als ich eben gelesen habe, mit der Frau, habe ich gedacht, ihr beide gehen tanzen, oder? Also vielleicht tanzt ja du Hip-Hop auch mit, ich weiß es nicht, Disco Fox. Aber das tönt so eher, dass auch deine Tochter das macht. He? Viele Jahre ist es her, habe ich also einen Standardtanz gemacht. Für, glaub, 5 Jahre. 5 Jahre lang hat der Troy getanzt. He? 5 Jahre. Ah, ich könnte es, glaube nicht mehr. Ich könnte es echt nicht mehr. Gut, schön haben wir darüber geredet. Ich habe viel zu viele Raptoren hergestellt vor lauter Schnorren. Okay, egal. Jetzt haben wir ein bisschen auf Vorrat. Das Problem ist jetzt natürlich einfach, wir haben gar keine Schrauben mehr. Das heisst, wir müssen zuerst noch ein bisschen Schrauben machen, damit wir verstärkte Eisenplatten können machen. So, einhängen. Let's go. Ich möchte mit meiner Frau gerne in den Tanzkurs. Tango und Cha-Cha-Cha. Ja, Tango habe ich echt auch geliebt. Tango ist halt ein sehr gefühlsvoller Tanz. Das ist einfach auch, ja, es ist auch ein bisschen spezieller. Es ist nicht einfach so das 0815, sondern es hat noch ein bisschen Emotion dabei. Cha-Cha-Cha, ja, ist auch gut. Ich habe früher schon auch gerne getanzt, aber ich habe es nachher wie nie gebraucht. Gell? Jahrelang habe ich das gemacht. Und eigentlich, es ist wirklich darum gegangen, machen wir das Diplom. Machen wir das Tanzdiplom. Und dann ist alles so ein bisschen suboptimal geworden, einfach so, wie soll ich sagen? Wie soll ich sagen? Beziehungstechnisch. Und dann ja, ist das halt nichts geworden. Aber ich, ja, hätte ich etwas damit können anfangen mit einem Diplom? I don't know. Wahrscheinlich nicht. Vielleicht wäre ich jetzt echt professioneller Tänzer. Ich wäre nicht hier am Streamen, ich wäre irgendwann am Tanzen. Aber you know, am Mittwoch bin ich immer da. Massi, das freut mich doch. Also ich kann mir viele Hobbys bei dir vorstellen, aber Tanzen hätte ich nicht gedacht. Kitty, grüezi. Ja, das gibt mir ganz wenig. Also das würde ich mir selber im Fall auch nicht geben. Aber es ist Tatsache, dass ich das lang gemacht habe. Ich habe ja ein bisschen die Steffi gezeichnet am Montag. Schon, schon. Ich war eben nicht dabei gewesen, bin nicht dabei gewesen. Ich habe Meetings gehabt. Irgendetwas war, ich konnte auf jeden Fall nicht reinschauen. Und damit Halli, hallo, du Wild! Wie geht's, Kitty? Ist alles wild bei mir. Alles ist wild. Oh, ich müsste da mal auf Stoppen drücken. Irgendwie brauche ich jetzt noch ein bisschen Platten. Alles gut, Kitty. Ich kann mich nicht beklagen. Hoffe, dir geht's auch gut. Ich habe Vorstellungen, wie so der Troy, wie der John Travolta das Foodie schwingt, schon sexy. Das würdest du gerne sehen. Ich weiß gar nicht. Nein, es gibt sehr wahrscheinlich keine Videos. Ich hoffe es nicht. Das ist schon so lange her. Da sind es noch keine Smartphones gegeben. Es ist noch nicht jeder mit dem Smartphone rumgelaufen. Aber ich hatte ein paar so Tanzeinlagen gehabt, so fest. Tatsächlich. Und ich bin froh, hat es dort noch keine Smartphones gegeben. Sonst wäre das all over the Internet. Hey. Das müsste ich nicht haben. Müsste ich nicht haben. Aber ja. Tango habe ich echt geliebt, wie schon gesagt. Das war echt gut gewesen. So, haben wir jetzt genug? Haben wir jetzt genug? Verstärkte Eisenplatte, let's go! Gut, 50 von denen, dann check, dann haben wir 50 Rotoren. Also eigentlich haben wir jetzt 80, wir haben 50 verstärkte Eisenplatten. Dann können wir 50 von diesen geilen Dinger herstellen. Ja, die geilen Dinger. Und dann tun wir die Weltraumlift. So, ich muss noch schnell ein bisschen Chat nachlesen. Ich habe die Hälfte nicht gelesen, oder? Ich war 3 Monate in Argentinien, habe Tango geliebt und auch so Tango Electronico. Ist auch ganz cool. Ich weiß jetzt im Fall gar nicht, was ist Tango. Sagt mir nicht, Electronico sagt mir nicht. Können tanzen ist immer gut, kannst ja einen Tanzstream machen. Also ja, ich könnte mir schon, also wenn ich jetzt wirklich das immer noch würde machen, dann würde ich so wirklich, wow, dann hätte ich so irgendwie, keine Ahnung, 20 Jahre gemacht, wenn ich das immer noch würde machen. Dann könnte ich mir schon noch vorstellen, dass mit meiner Leidenschaft für so Technik und OBS, dass ich dann das würde kombinieren und Tanzstreams würde machen. Ich versuche mir es gerade vorzustellen. Es ist echt eine straube Vorstellung. Ich glaube, es ist für alle eine recht straube Vorstellung. Ja? Weil ich gesagt habe, wir lieben den Troy am Mittwoch. Aha, jetzt. Okay. Ja, ich glaube, irgendetwas gesehen. Also ich bin mit dem Chat verbunden gewesen, tatsächlich, und da bekomme ich immer so Notifications über und dann habe ich das nachher habe ich gesehen, dass du etwas geschrieben hast. Okay. Danke noch, dass du am Montag bei mir im Stream warst. Hey, Massi, sehr gern. Wenn ich Zeit habe und dann mache ich das gern. Manchmal sind auch irgendwie etwa 50 Schweizer Streamer live, oder? Da weiss ich aber nicht, wo soll jetzt genau hin. Ich weiss, dass ich hier im Satisfactory jetzt schnell die 50 Dinge produzieren. Dann habe ich noch mal ein bisschen Chat lesen. Wir hauen das hier schnell rein. Rotoren. Verstärkte Platten. Sie laufen rein. Wir haben Strom. Haben wir wirklich Strom? Da mit dem Strom, das nehme ich wieder zurück. Wir haben noch keinen Strom. Schnell den Strom anhängen. He? 4 von 4. 4 von 4. 4 von 4. Jesus Christ, da haben wir nie. Kann ich da nie schnell abzwacken? Da. Kommt jetzt auch super hässlich. Kommt es halt da hin. Ist jetzt halt einfach so temporär. He? Stromcheck, es produziert. Oha, wir stehen jetzt hier hin und schauen zu, wie die rauskommen. Ja, der Troy hat dann auch schulterlange Haare gehabt. Attacke, das habe ich nie gehabt. Ich habe nie schulterlange Haare gehabt. Ich kann sie vielleicht ein bisschen länger wachsen, als ich es jetzt mache. Aber mit ein bisschen meine ich wirklich, dass es dann einfach so ein bisschen komisch aussieht. Nein, schulterlang, definitiv nicht. Oh, die Vorstellung. Also, erstens mal, meine Haare sind nicht kompatibel mit. Aber da müsste ich die glätten noch können, weißt du, was ich meine? Das ist unmöglich. Sonst hätte ich es vielleicht schon mal gemacht. Hätte ich's gemacht. Vielleicht hätte ich es mal probiert. Aber wenn die Haare schulterlang sind, dann sehe ich aus wie so einer aus der Steinzeit. So ein Höhlenmensch. Das ist alles so. Nein, ich weiß nicht. Geht nicht mit meinen Haaren. What? Also muss weiter und bis zum nächsten Mal. Hey Massi, bye bye. Schön, dass du da bist. Tschüss. Pick or it never happened. Also wegen der schulterlangen Haare haben wir es jetzt von dem gehabt. He? Da gibt es keine Picks. Schau mal im Spotify. Danke. Okay, mach ich, Massi, mach ich noch. Bye bye. Merci für den Lurk-Support. Danke. Also, ich bin auch noch ein bisschen im Lurk. Die Küche ruft Kitty. In dem Fall viel Spaß in der Küche. Merci für deinen Lurk. Schön, dass du reingeschaut hast. Habt einen schönen und ganz gemütlichen Stream. Danke vielmals, Kitty. Merci. Jetzt, ich glaube, es sind schon ein paar durchgerauscht. He? Ich habe es gar nicht gesehen. Drei Stück haben wir schon. Let's go. Funktioniert. Das heisst, wir können unseren Weltraumlift befüllen, gleich, das Ding aufschicken, nächste Stufe freischalten oder in Angriff nehmen zumindest. Kupfersplitter können wir uns noch schnell anschauen. Das ist noch das letzte Projekt, das noch fehlt. Und zwar wäre die Idee. Da muss ich schnell gucken gehen. Ich kann es hier schnell anschauen. Und zwar Kupferblech braucht Kupferbarren. Das heisst, wir würden einen Split machen. Was machst du da? Was ist hier los? Nein, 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 nein. Nein, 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 nein. Hallo? Okay, ich habe dem Viech jetzt so dermaßen fest in den Grind hineingehauen mit meinem Zapper, dass er gerade vor der Map verschwunden ist. That you found this most valuable artifact. Er hat sich aufgelöst in Nullen und Einsen. Okay. Splitter. Doppelstöckige Förderbänder wäre jetzt echt mal geil, weil dann könnte ich das nämlich machen. Dann könnte ich das machen. Aber es ist noch kein. Ah, wir sind leider noch nicht so weit. Wir sind leider noch nicht so weit. Jetzt möchte ich da etwas probieren. Jetzt möchte ich da etwas probieren. Ja, ich habe noch kein Jetpack, verdammt. Da dachte ich, okay. Wie komme ich jetzt da rauf? Schnell so. Da backt etwas durch, nein! Das sieht niemand, hä? Das sieht niemand. Damit es niemand sieht, lieber Chat, machen wir da einfach. Oh nein, das geht auch nicht. Ich dachte, wir machen auch schnell etwas an. Harvest. Also, das hat niemand gesehen, hä? Es existiert nicht. Das war nur eine Einbildung. Was ich gerne machen. I strongly advise you to harvest this specimen. Nein, zu wenig. Ja. Verstärkte Eisenplatte. Ich habe jetzt gesagt, ich habe das doppelstöckig. Ja, das macht keinen Sinn. He? Wenn wir es nicht doppelstöckig können weiter transportieren. Ich warte noch mit dem. Ich warte mit dem Projekt, weil wir brauchen aktuell einfach keine so hure Blechzeugs da. Brauchen wir nicht. Oh, das war etwas zu viel gewesen. Brauchen wir nicht. Wenn wir es nicht brauchen, können wir noch damit warten. Und vielleicht haben wir irgendwann die doppelstöckigen Förderbänder Möglichkeiten. Und dann kann ich ja, könnte ich theoretisch oben dran nochmal einen Konstruktor bauen, das quasi zweistöckig rauslassen, zweistöckig zwischenlagern als Puffer, zweistöckig weitergehen mit den Förderbändern und auch da vorne dann sauber wieder einlagern. Feindseligkeit. Bist du feindselig? Also, kommst du jetzt hierher? Ja, mach das Gleiche wie mit deinem Kollegen. Schnell überlegen. Ja, wir warten einfach auf die Teile, warten am Lift. Dann können wir schauen, was wir als nächstes machen können. Und ich habe das Gefühl, da können wir schon gleich mal nach Kohle suchen. Ich glaube es. Sehr ziemlich sicher bin ich da. He? 13. Das dauert ja noch ewig. Gottverdeckt. Wie schnell bist denn du? Wenn wir dich übertakten? Oh, das war ja auch noch gewesen. Chat, wir haben das noch nie gemacht. Man kann doch da Zeug übertakten. Aber wir sind noch nicht so weit. Da brauchen wir irgendwelche Dinger. Ist auch da schon wieder gegangen? Irgendwie ist das gegangen. Wenn der Techie genommen hast, dann kann man da sicher sagen. Wie hat man die Siechen können übertakten? Es ist dann aber immer so Stroh, dann ist es erst recht losgegangen. Also jetzt übertakten ist gar keine gute Idee mit Biomassengeneratoren. Du kannst endlich mehr aus der Maschine rausholen, das möchte ich damit sagen. Ich glaube, das ist da drunter. Ich glaube, so weit sind wir noch nicht. Das wäre da drunter. Ja, Schnecken! Merci, Hashtag. True. Schnecken sammeln. Forschung freischalten, dann können wir da die Schnecken. Das denken also, was Schnecken, Mann. Ja, es ist so leuchtende Schnecken, die Strom produzieren oder irgendwie so eine Eigenschaft haben. Dann kann man die sicher übertakten. Aber was halt einfach ist, sie saufen nicht, sie saufen überproportional mehr Strom, glaube ich, nachher. Und das ist immer so eine Sache. Also da musst du wirklich einfach, da muss die Stromnetz schon mehr als genug liefern, damit du nachher anfangen kannst übertakten gescheit. Aber dann produzieren sie schneller. Das ist der Vorteil natürlich. Schnecken sammeln, das ist true. Was wir natürlich auch könnten machen, ist einmal, wir könnten ein bisschen schauen, was oben ist. Ich weiß aber nicht, ob das vielleicht noch ein bisschen früh ist. Wir haben einfach unseren Zapper. Nur schnell schauen, was hätten wir da noch? Oh, wait a second. Stapelbar, da ist es ja. Das ist da, wo ich endlich noch gesucht habe. Das heisst, wir legen jetzt hier noch. Wir sind noch nicht so weit. Also Beton haben wir, das haben wir, das haben wir. Verstärkte Eisenplatten müssen wir noch schnell herstellen. Machen wir von Hand. Müssen wir. Können wir nicht. Wir brauchen wieder Schrauben. Oh shit. Okay, machen wir zuerst Schrauben. Come on. Danke. Gut. Ja, endlich müssten wir mal in dem Fall ein bisschen die Welt entdecken. Weil dann hat man vielleicht die Chance, mal einen Schneck zu finden. Sind die häufig? Vielleicht würde ich sogar einen finden. Aber nicht, dass wir sie jetzt schon brauchen, das ist viel zu früh. Aber was wir könnten machen, ist ein Forschungsgebäude, das haben wir noch nicht gemacht. Endlich könnte man das jetzt schnell machen. Ich glaube, für da brauchen wir auch verstärkte Eisenplatten. Schauen wir uns das schnell an. Ich bin nicht mehr sicher, wie viel. 4 oder so? 5? Ja, gell, sie sind schon häufig. Also. Wir machen schnell ein Spezial. Mam. Mam! Du kommst jetzt echt da. Das ist der perfekte Ort für eine Mam. Okay. Das sieht das irgendwie anders aus. Genau, nicht verfügbar. Wait a second. Hä? Wie funktioniert das schon wieder? Das ist zu lange her. Das ist zu lange her. Muss ich das reinhaben? Muss ich da sagen, hier? Oder muss ich da einfach sagen... Ah, ich muss es auch dabei haben. He? Let's go. Ja, da hätten wir schon viel früher können machen können. New resource added to the resource scanner. New research available. Okay, got it, got it, got it. Okay, wir brauchen hier Quarzkristall, um hier weiter zu forschen. Da haben wir jetzt aktuell zu wenig. Oh ja, komm, dann machen wir doch das jetzt schnell. Da machen wir schnell durchforschen, was wir können. Das heisst, ich nehme da schnell mein Zeug raus. Gib her, zack, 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 alles brauche ich. Haben wir da noch irgendetwas? Mycelium, let's go. Ich weiß nicht, ob wir das schon brauchen können. Dann gehen wir da mal durchforschen. Genau, man kann coole Sachen freischalten. Das ist aber schon so. Habe ich komplett vergessen. Komplett vergessen. Okay, da die Panzer, die da die Viecher droppen, die wir schnell analysieren. Das heisst, wir können nachher bioorganische was? Eigenschaften. Organische Datenkapsel. Das haben wir nicht, das haben wir nicht, das haben wir nicht. Ui. Okay, das kostet ein bisschen etwas. U6 Inventarplätze, okay, nice. Ja, wir können jetzt, glaube ich, etwas Neues herstellen, he? Ziemlich sicher. Wenn wir das noch schnell forschen. New recipe unlocked. Interesting, interesting. Da langt es nicht ganz. He? Alright. Auch über Ticket-Schredder-Dingens. Weiß nicht mehr, wie das heißt. Ja, ich weiß, was du meinst. Gute und wichtige Sachen kann man da einlösen. Eigentlich der Awesome Schredder. Awesome Schredder. Der ist Teil. Ist der Teil vom. Nein, ist sicher nicht Teil vom Logistik. Das ist da. Können wir vielleicht nachher auch machen. Ja, easy. Easy peasy können wir das nachher schnell machen. Das heißt, wir machen jetzt das hier rasch. Ich bin wieder vom Weg abgekommen. Von meiner Mission abgekommen. Schnell auf die Uhr schauen. Können wir da etwas Neues machen? Nein, aber wir können ziemlich sicher da etwas Neues machen. Auch nicht. Da können wir etwas Neues machen. Da. Klar. Ja, okay. Okay, das machen wir schnell. Das machen wir schnell und schauen, ob ich das direkt kann brauchen für die Forschung. Okay, let's go. Was, 1000? Shit. Das ist ein bisschen viel für jetzt im Moment. Da haben wir noch nicht. 50 ist auch ein bisschen viel. Das ist auch ein bisschen, das ist ein bisschen too much. Das heisst, wir haben mal erforscht, was wir können machen können. Dann gehen wir wieder Richtung verstärkte Eisenplatten. Da brauche ich aber noch jenste so Schrauben. Ich hole mir aber schnell die Schrauben, die ich schon habe. Brauche ich noch Platten. Ja, give me Schrauben. So, schnell ein bisschen Platten mit, bin mir nicht sicher, ob ich es brauche. Ja, eben, ich muss da mal einen schönen Weg bauen. Das ist ja unglaublich. Okay, 70. Ja, ist, wie viel brauchen wir? 50. Beton haben wir genug, Stangen haben wir genug, Platten haben wir genug. Vielleicht haben wir sogar jetzt schon. Wir können nachher alles aufs Mal abschliessen, lieber Chat. Wahrscheinlich haben wir schon 50 oder noch nicht. Vielleicht dauert es noch. Dann können wir schnell das Upgrade machen, dann machen wir noch schnell. Ich sage immer schnell, nachher dauert es 2 Stunden. Dann machen wir noch schnell da den Schredder, den Awesome-Schredder, den schauen wir uns heute noch an. Ich hoffe, das klappt. Müsste klappen. Und dann, Awesome Schredder ist natürlich dann geil, wenn man wirklich einfach im Überfluss Materialien hat. Ich habe aber tatsächlich schon Zeug, wo ich einfach wo im Weg ist, wie Erz, das nicht verarbeitet ist. Und schnell überlegen. Ja, irgendwann kann man es dann halt auch automatisieren, das heisst Überschuss, den man hat, kann man auch direkt in den Schredder reinleiten. Das ist natürlich schon nice. Und dann generiert es übrigens Tickets. Also es ist nicht auch nur da, zum Zeug vernichten. Ja, ist es auch. Aber wenn man Zeug vernichtet, bekommt man so Tickets. Und mit diesen Tickets kann man sich schöne Sachen kaufen. Wie zum Beispiel eine Tasse, wo man Kaffee draus trinken kann. Das ist, ohne Witz kann man tatsächlich. Das sind, glaube ich, eher so optische Sachen. Plus noch so ein paar aber auch sehr nützliche Sachen, wie der Hashtag vorhin schon erwähnt hat. Ich glaube, zusätzliche Bauelemente für den Baseball sind dort eben, glaube ich, auch drin. Ja, ich habe schon wieder viel zu viel gebaut. Oh mein Gott, ich habe schon wieder viel zu viel gebaut. Das ist, wenn ich am Schnorren bin, oder? Wenn ich am Schnorren, jetzt haben wir wahrscheinlich keine Platte mehr, oder? Habe ich versagt? Habe ich versagt? Nein, wir haben noch. Alles, also das definitiv das Wichtigste. Das brauchen wir dann so früh wie möglich. Okay. So, da muss ich hin. So, rein mit dem Zeug da, rein mit dem Zeug. Knöpfchen drücken. Oh, wir müssen nachher schnell warten, bis es wieder retour kommt. Milestone reached. Improved versions of conveyor Bye bye. belts and conveyor lifts are now accessible. To encourage additional verticality, conveyor poles now have a stackable variant. Ich habe auch noch nichts gesagt. Das schaffen wir heute noch. Jetzt müssen wir zuerst warten, bis der retour ist. Und in dieser Zeit fangen wir ein neues Projekt an. Ah, es ist schlimm, he? Schlimm. Also jetzt kommt nämlich da, was ich vorhin gesagt habe. Das können wir, glaube ich, noch gleichmässig verbinden. Ab da gehen wir noch doppelstöckig weiter. Da gehen wir doppelstöckig weiter. Kann ich das da? Ah. Ja, schnell schauen. Oh. Jetzt gibt's wieder etwas, das sieht niemand. Hat niemand gesehen. He? Der Strom geht nicht. Ah, gut, der geht dir ganz knapp am Container vorbei. Bin ich beruhigt. Aber das wäre jetzt die Idee, dass wir ja da mal könnten probieren. Einfach damit wir mal die doppelstöckigen Dinger ausprobiert haben. Das geht jetzt halt auch ein bisschen auf. Jetzt baue ich da halt gleich wieder das Zeug. Das, was ich vorhin gemacht habe. Atmet erleichtert aus. Sonst kann ich dann nicht ohne meine Stromröhrli... Kann ich dann nicht meine Stromröhrli verlegen. Das ist true. Das ist true. So, jetzt machen wir da nochmal, was wir vorhin schon gemacht haben. Wir machen es genau gleich wie vorhin. Genau gleich. Da kann ich... Nein! Nein, da! Das habe ich vorhin nicht so gemacht. Ne? Das ist nicht genau gleich wie vorher. Einfach weil mir das nicht gefällt, mache ich da jetzt einen Doppelboden hin, oder? Endlich hätte ich direkt die Decke können nehmen. Endlich hätte ich die da direkt können nehmen. Ja, ist gut, die machen sich. Nein, das ist seich, das ist ja gar nicht wahr. Hey! Besoffen. Bin nicht besoffen, hä? So, jetzt mal ruhig da unten. Relaying message. Hello, this is Patrol Figure. I have taken ill and need your help to find a cure. Doctors say that the only remedy is alien artifacts. Was ist los? Mal schauen, ob wir das wirklich machen können. Müsste schon gehen. Ist das Ding noch nicht retour gekommen, hä? Ich würde es, glaub ich, hören, wenn es retour kommt. Was fehlt? Shit, irgendetwas fehlt. Das kann ich machen. Weil ein Konstruktor bauen und Kabel fehlen uns. Ja. Wo sind's? Shit. Ich weiss nicht, muss ich. Alter, da kommt ja gar nichts rein. Da los. Jetzt bin ich verwirrt, wie ihr merkt. Wieso kommt nichts mehr? Habe ich irgendetwas abgehängt? Hä? Wieder irgendeine Stromleitung abgehängt wahrscheinlich, oder? Die Hecke wird schon wieder nervös. Der hat gedacht, oh mein Gott, Troy. Ja, so viel brauchen wir eigentlich nicht. Ja. Ist gut. Ja, das ist jetzt einfach so, wie es ist. So. Harvest. Boden zu steil, what? Ja. Your contract legally compels you to harvest this artifact. Ist das so? Comply. Theoretisch, hä? Theoretisch. Wo machen wir den Splitter an? Jetzt probieren wir das mal schnell. Ich glaube, das Ding ist noch nicht retour gekommen. Hä? Haben wir irgendwie einen Countdown? 6. Jetzt kommt er, glaube ich, gerade. I strongly advise you to harvest this specimen. Jetzt hab mal den Schlitten. Ich mache, was ich will, Spiel. So, wir machen einen Splitter rein. Harvest it. Ja, da ist irgendein, ist das halt zu wenig hoch. Eigentlich müsste ich da direkt mal korrigieren. So, also jetzt hört es denn da mit dem huere Seich da, die ganze Zeit. Ja, jetzt haben wir dann halt schon das nächste Problem. Ich weiss nicht, ob ich das gescheit kann lösen kann. Harvest. Ich bin gerade am Rechnen. Das ist, nein, never ever. Never ever. Die Frage ist. Gut, vielleicht geht das eben schon. Harvest this specimen. Oh, jetzt habe ich das Game mute, das geht mir auf den Sack. Oh, okay. Okay. Let's do this. Come on, please, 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 no, please. Ist doch da auch gegangen. Bin ich da direkt rein? Nein. Zu wenig Platz wahrscheinlich. Ja. Gut. Dann werden wir. Nein, es geht leider auch nicht. Denkt, er kann es verbinden. Ja, das ist jetzt ein bisschen doof. Okay, ich glaube, wir haben noch ein bisschen Platz. Wie haben wir das vorhin gehabt? So. Oh, so. So, das ist der, den ich wollte. He? Für die, die sich jetzt gefragt haben, was zum Teufel macht der Troy eigentlich. Das ist grundsätzlich da, wo ich wollte. Mehr Platz, mehr Platz. Ist da wieder Ruhe eingekehrt. Und wir machen jetzt einen Splitter rein. Ja, da könnte man sich überlegen. Nein. Spiel, nein, definitiv so nicht. Ja, man hat da halt zu wenig Platz für irgendetwas, wo nicht so schwebend ist. Harvest. Aber es ist jetzt halt so, wie es ist. Es ist jetzt einfach so, wie es ist. Aber das Prinzip haben wir hoffentlich verstanden. Wir splitten einmal die Barren. Ich sehe gerade, dass ich das völlig verkehrt gemacht habe. Also nicht völlig verkehrt, aber ein bisschen versetzt. Das ist gar nicht gut. Das gefällt mir gar nicht. Das muss korrigiert werden. Also nicht das. Vorher habe ich es so gehabt. From Earth. Widespread chaos and mayhem. World President urges Das all stimmen, oder? citizens to do their part and harvest alien artifacts. Das stimmt immer noch nicht, oder? Das stimmt immer noch nicht. Gott verdammt, was mache ich eigentlich? The Harvest Audio Alert. Easter Egg. Also, ui. Easter Egg? Soll ich das ein Easter Egg einbauen, Zeki? Das ist schon etwas. Der drehe ich durch. Du siehst auch nicht durchdrehen irgendwann. So. Comply. Das nervt mich tatsächlich. Da muss ich sagen, hey, liebe Entwickler. Ist also schon gut. Wenn ich da am Bauen bin, jetzt ausgerechnet an einem Platz, was mir jetzt auch 50'000 Mal muss sagen. Relaying message. Hello, this is Patrol Figure. Genau. I have taken ill and need your help to find a cure. Ja, I need you to shut up. Thank you. Hä? Thank you. Was ist das? Okay. Wow, Spiel. Das ist ein netter Vorschlag, den du da machst mit diesen Förderbändern. Hä? Das gefällt mir. Ich muss ja nur den Durchgang hier haben. Also der Durchgang, der ist mir wichtig, wobei ich glaube, der ist zu wenig hoch schlussendlich. Aber alles andere ist mir jetzt grundsätzlich egal. He? Ja, was ist jetzt da wieder geil? Was ist geil? Nicht gut, nicht zufrieden. Wollen wir da noch mehr von diesen Dingen machen? Ich möchte doch eigentlich gerne schnell da machen, was ich vorhin im Chat versprochen habe. Das ist jetzt einfach geil. Das ist jetzt einfach geil. So, Hauptsache, das geht. Ja, das ist ein bisschen ein Gebastel da. So. Aber ich glaube, da machen wir nächstes Mal weiter. Das ist mal Vorbereitung. Ich schaue schnell auf die Uhr. Ja, definitiv machen wir noch schnell nächste Upgrade-Stufe. Das Ding ist retour gekommen, oder? Also nein, wir müssen da noch den Weltraumlift abschliessen. Das ist auch noch. Alle schnell die Materialien. Und dann sind wir heute doch ein bisschen vorwärts gekommen. Also mehr als letztes Mal. Und vorletztes Mal. Und vorvorletztes Mal. Oh, nice! Let's go. Das nehmen wir da. Ja, nein, das nehmen wir mit. Alles mitnehmen, hä? Das war schliesslich nur temporär gewesen. Das wird nachher wieder verwendet, vielleicht für andere Komponenten, ja. Also die Kugel ist irgendwo in der Welt. Darum, aha. Aha, meinst du, das ist irgendetwas? Ja, egal. Egal. Schnell überlegen, Weltraumlift. He? So. Oh, jetzt, ich glaub, das sieht auch recht nice aus, oder? Das sieht auch recht nice aus. Also einladen. He? Übrigens, eben, man kann das direkt rein förderbändeln da, wenn's nicht, also irgendwann braucht man eben dann halt auch x Sachen. Und dann sagen wir, hey, let's go. Schauen wir mal, wie das sich funktioniert. Es passiert noch etwas. Wenn wir nochmal. Was sollen wir noch machen? Ja. Also. Es braucht Geduld, hä? Braucht Geduld und dann müssen wir nämlich was, wenn wir es noch schicken. Also, let's go. Lieber Chat, jetzt sehen wir mal, wie ein Weltraumlift funktioniert. Versuch's zu kommentieren. Keine Ahnung, es ist schon vorbei. Okay, es ist nicht viel passiert. Ah nein, der Siech ist raufgeflogen. Never mind. Okay. Ist jetzt in Orbit raufgeflogen. Und das heisst. Ja, ich habe es gemerkt, Hecki. Ich muss falschen Ort schauen. Wir haben Stufe 3. Das heisst, haha, Kohlenenergie. Oh mein Gott, und da wird es mir gerade schlecht, wenn ich Pipelines sehe. Wir müssen Kohle finden und Wasser nächstes Mal, lieber Chat. Oh, da brauche ich da wieder die Hilfe, da brauche ich die Hilfe vom Techie. Da weiss ich nicht mehr. Irgend mit diesen Pumpen habe ich so Mühe gehabt. Heute noch schnell. Noch schnell in den nächsten 5 Minuten. Gell? Ja, wir schauen schnell. Wasserextraktor müssen wir bauen bei einem Wasservorkommen. Wir müssen einen Kohlegenerator bei einem Kohlevorkommen bauen. Wir müssen das Wasser zu der Kohle bringen. Oder zum Kohlegenerator. Und dann, und erst dann produzieren wir Strom. Und doch recht viel. Ein Kohlegenerator ist schon nice. Verschmutzt auch schön die Umwelt, oder? Also, wait a sec. Das sind einmal die Kleinen. Das sind mal die kleinen Schlepper. 50, 25 Inventarplätze mit Werkbank. Da gibt es noch einen, noch die grösseren, he? Ziemlich sicher. LKW, da wird es interessant, Chat, da wird es echt interessant. Giesserei. Ah, mal, tatsächlich, ja, das kenne ich. Schauen wir noch schnell Stufe 4 an. Miner MK2. Viele Sachen, die wir dann irgendwann brauchen. Xenoblaster. Zusätzlicher Handausrüstungsplatz und Inventarplatz. Der ist dann eigentlich easy. Das ist dann einer der nächsten, die wir machen, würde ich sagen. Hypertubes, Halleluja! Das ist ein Traum mit diesem Spiel, oder? Hypertubes. Die schauen wir uns auch noch an, Chat. Nächstes Mal oder übernächstes Mal. Eonra, Troy, was läuft? Fertig mit den Dinos gespielt. Ah, der kommt wieder. Eonra, übrigens, grüezi, schön, dass du da bist. Kommst zum Schluss rein. Wir machen aber da, zwei, drei Sachen machen wir noch schnell da. Und mit Dinos spiele ich irgendwann schon wieder weiter. Es hat mich jetzt recht gepackt hier im Satisfactory. UMK 2 Förderbänder, doppelstöckige Lagercontainer, Energiespeicher. Die habe ich noch nie gesehen. Die habe ich noch nie gesehen. Energiespeicher, die sind neu. Also, für mich neu. Aber das ist nice. Oh, die habe ich noch nie gesehen. So, ich würde sagen, irgendetwas haben wir noch machen. Und zwar das da, wollen wir schnell machen. Da brauchen wir noch schnell ein paar Platten. Und zwar da. Gerne, ein Energiespeicher, dann ist das eben schon irgendwie neu. Die Frage ist, ist es in diesem Update gekommen? Das ist die Frage. Oh, wie viel brauchen wir? Man kann nie genug Platten dabei haben. He? Ich muss auch noch weitermachen bei den Dinos, bin aber gerade mit Steel Rising beschäftigt. Steel Rising? Erzähl mal schnell, um was geht's denn? Das kommt mir irgendwie bekannt vor. Steel Rising. So, Knöpfchen drücken, dann haben wir den Awesome Shredder. You have been given early access to the anti-waste effort for stress. Early Access sagt sie da. Awesome Shop, Awesome Shredder. Ui. Ja, Jetzt muss ich da langsam. Ja, da muss weg. Da. Also jetzt ist es soweit, lieber Planet. He? Jetzt geht mir da die Sachen auf den Geist. He? Coupons in the Awesome Store, which can be exchanged for bonus rewards. Examples of bonus content: Nein! parts, walls, factory attachments, and cosmetics. FICSIT is working hard to develop additional options, which will be added to the Awesome Store in the future. Shit. Go that extra kilometer. Go awesome. Ich muss es schnell rausnehmen, sonst fliegt mir direkt der Strom um die Ohren, oder? Fliegt mir direkt der Strom um die Ohren, oder? Ich brauche noch ein bisschen. Du findest, das willst du mir auch noch anschauen. Nächste Woche gibt es Genshin-Update mit Wüste. Ja, Genshin habe ich halt nie. Wait a second. Erzähl jetzt ein Zeich. Ich hätte es mal installiert. Ich weiß nicht, wieso. Genshin habe ich nie gespielt. Das ist keine Lüge. Das ist keine Lüge. Ich habe es mal installiert, aber ich habe es nie gespielt. Steelrising ist ein Souls-like Game im Stil von Steampunk zu der Zeit von der Französischen Revolution. Irgendjemand hat mir das, glaub ich, schon mal erzählt. Ja. Das klingt schon noch interessant. Ja, ich habe mir jetzt sogar mal Sachen angeschaut. True, jetzt kommt es mir wieder Sinn. So, wir bauen uns jetzt schnell so einen awesome Shop. He? Super awesome und so. Und dann bauen wir uns noch einen awesome Schredder. Ja, den bauen wir jetzt auch mal hier hin. Oh, der Sieg ist gross. Der Sieg ist gross. Wir bauen jetzt einfach einen Stein. So machen wir das, hä? Einfach einen Stein bauen. Aha, what? Mit was lebt jetzt der genau? Nicht genügend Freiraum, aber wenn ich es da in Steine baue, hat es genug Freiraum. Ja, das macht viel Sinn. Das macht viel Sinn. Ja, das ist jetzt echt, das ist normal so. He? Ja, das in Steine bauen. Also jetzt kann ich da theoretisch. Ja gut, jetzt könnte jetzt da theoretisch alles Mögliche reinhauen, aber das ist nicht die Idee. Sortieren. Schnell aussortieren, was ich da gerade nicht brauche. Das brauche ich nicht, das brauche ich nicht. Ah, was ist das? Das brauche ich nicht. Gut, was brauche ich? Okay, von diesen Sachen brauche ich das nicht. Das tue ich jetzt mal in Awesome Schredder rein. Einfach Erz. Und da unten. Das tue ich auch in Awesome Schredder rein, das ist mir jetzt egal. Hey, wir schauen jetzt mal, was da rauskommt. Kann ich das einfach so reinheben von Hand? Das ist. Oh, kein. Nein! Strom! Ah, shit! Der hure Strom immer. Wo haben wir da Stromleitungen? Techie, weißt du? Wir brauchen Strom. Ja, jetzt. Also, es wird immer schlimmer. He? Ich weiss. Jetzt mache ich mir schon gar keine Gedanken mehr. Das jetzt eigentlich schnell machen da. Das schnell anschliessen. Ja, das ist jetzt so genau das. He? Beißen mich einfach durch mit Fluchen und Tränen auf. Genshin ist mein erste Stunde Zocken pro Tag zum Entspannen. Also, aha, deine eine Stunde Zocken pro Tag zum Entspannen hat für auch viel Content. Aber man muss halt die Anime-Charge schon mögen. Dort habe ich eben tatsächlich noch ein bisschen Mühe, aber ich finde das Spielprinzip schon noch interessant. Es sieht auch wirklich entspannend aus. Darum habe ich es, glaube ich, eben mal installiert. Darum habe ich es mal installiert. So, wir machen jetzt hier quick and dirty. Machen wir da schnell etwas. So, du kommst rein, du kommst rein und du kommst rein. Mal schauen, was da passiert. MK2 anhängen da. Okay, jetzt zählt es hier runter. Punkte zum nächsten Coupon. Let's go. Es dauert noch eine Weile. Aber das ist jetzt unser Abfallcontainer. Alles, was ich in diesen Container rein tue, wird einfach vernichtet. Nachher können wir in unserem Awesome Shop, das schauen wir jetzt noch schnell an. Chat, das ist das Letzte, was wir noch machen. Dann muss ich Feierabend machen. Irgendeinisch, hä? Irgendeinisch. Ich singe jetzt nicht. Können wir da? Bauplan nicht. Haben wir da keine schönere Ansicht? Ja, einfach neue Elemente. Straßenbeleuchtung, Innenbeleuchtung, Flutlichter. Das ist auch alles neu. Ich glaube, das habe ich alles noch nie gesehen. Beleuchtungssteuerung, das habe ich noch nie gesehen. Wir können sogar das Licht steuern nachher. Ja, wir haben das Skins für die Boxen, das ist okay. Kostet ein so ein Ticket, das ist easy peasy. Management. Da, ganz geil. Man kann den Wand entlang Förderbänder machen. Das ist super genial, das müssen wir haben. Fundamentdurchführung, ja, Löcher in den Böden, um quasi Förderbänder machen, die vertikal. Ganz wichtig, oh, ganz wichtig für den Techie bei unseren Projekten, aber für mich jetzt auch. Das sind nicht mehr Strommasten, sondern die Dinger kann man an die Wände hängen und den Strom an der Wand entlang führen. Das ist ganz genial. Und auch da gibt es verschiedene Stufen. Man kann nachher mehr Kabel anschliessen pro Stufe. Ich glaube, das ist es. Ja, also die Welt hat schon Breath of the Wild Ausmaß und ist auch sehr liebevoll dekoriert. Ich liebe es einfach, auf der Map rumzustreuen und Sachen, Rätsel zu entdecken. Also, genau da reizt mich eben auch eher an. Vielleicht schauen wir es effektiv mal an. Ich meine, ich habe sie ja installiert aus einem Grund. Ist jetzt vielleicht nichts, wo ich streame, hä? Aber so ein bisschen zum Entspannen. Vielleicht streame ich es ja gleich ein. Mal schauen, wenn das Interesse rum ist. Genau, sehr gut. Fundament schauen wir uns noch. Da gibt es noch eine. Da Rampensets sind natürlich nice, weil da hat man nicht immer das Zickzack unten dran. Oben durch ist es eigentlich das Gleiche. Aber man kann wirklich schöne Brücken bauen, schräg rauf. Also, unten und oben ist es noch ein Grad. Also respektive, ja, ihr wisst, was ich meine, nicht Zickzack. Das ist etwas, was ich eher selten gebraucht habe, tatsächlich. Das kann man für gewisse Sachen brauchen. Habe ich auch eher selten gebraucht. Die habe ich schon mehr gebraucht. Das ist auch so etwas, ja, zum Verschönern von diesen ganzen Sachen kann man da so hure Pipes machen. Half-Pipes. Ist auch nice. Das kann man ganz sicher auch brauchen für runde Sachen. Ich frage mich gerade, habe ich das jemals gesehen? Ich glaube nicht. Das hat es vor 2 Jahren noch nicht gegeben. Halbe Foundations. Das ist natürlich auch nice. Ist für mich irgendwie auch noch neu. Eigentlich kannst du super streamen, weil du immer gut auf den Chat reagieren kannst. Schon. Das finde ich eben schon noch. Gut, es muss dann einfach auch, der Chat muss ein bisschen Interesse haben, das meine ich halt. Update 6. Geil. Der Chat muss ein bisschen Interesse haben am Content, weißt du, was ich meine? Und nicht, dass ich irgendwie ein Game streame, das nachher all meine Stammgäste verleidet. Das wäre ein bisschen doof. Sehr wichtig, also sehr wichtig für ein optisches Fe Oh nein, das sind nicht Fenster. Das ist eigentlich auch so wichtig. Sehr wichtig. Das sind Wände, wo es drei so Förderbandfenster hat. Drei, zwei oder eins. Sehr geil. Die kann man auch brauchen, ja. Also geneigte Wände kann man ab und zu brauchen. Tore. Wait a second. Der Torbogen, ja. Aber ich habe nie ein automatisches Tor gehabt. Das ist irgendwie auch neu. Torbogen, ja. Tor, geil. Okay. Stahlskelettfenster, das habe ich, glaube, auch noch nie gesehen. Bin mir nicht sicher, vielleicht schon. Aber da haben wir Fenster, ist auch nice. Wände mit Türen. Du wechselst ja gerne ab in das Spiel, das sollte nicht so schlimm sein. Ja, das ist schon true. Das ist schon so. Okay. Architektur, Dächer. Strukturträger, Betonsäulen. Da, von denen können wir noch überall hin. Einfach weil es schön ist. Geländer, okay. Rahmensäulen-Set. Das ist irgendwie, weiß ich nicht, ob ich da schon mal gesehen habe. Metallsäulen, Strukturrahmenset. Holy moly. Oh mein Gott. Ja, da, so Sachen, ja. Brauchen wir dann auch. Die sind auch nice. Ha. Wird immer verrückter. Wir schauen noch schnell. Was da? What? Symbol? Was? Muster? I don't know. Es ist so viel. Ja, den sehe ich, muss ich mir ziehen. Fabrikwagen, das ist allerliebst. Boombox! Nein, sicher nicht. Da ist das neu. Da kann man auch Musik abspielen. Man kann verschiedene Kassetten abspielen. Ja, das ist ja hure gut. Ist das Goat Music? Was haben wir da noch? Das sieht nach Synthwave aus. Ah, das muss ich mir dann anschauen. Ich hoffe, das ist streamtauglich, die Musik. Das ist immer die Frage. Ne? Ja, da halt wirklich so ein bisschen Sachen, wenn man halt echt zu viele Tickets für hat, kann man sich die sicher noch ziehen. Ausrüstung, das ist die Tasse, die ich gemeint habe. Da haben wir noch ein paar. Aha, ja gut, okay. Man kann sich tatsächlich auch Materialien kaufen. Das hat sich aus meiner Sicht nie gelohnt. Für was Tickets ausgeben, ausser man hat auch wirklich im Überfluss, ja, da kann man es machen. Ja, der hier, das ist geil. Oh, es hat echt viele Sachen. Echt viele Sachen. Holy moly. Jetzt schaue ich noch schnell, ob schon etwas rausgekommen ist. Da. Drei, drei! Give me. Ja, dann nehmen wir jetzt. Jetzt kaufen wir uns noch etwas. Das ist das Letzte, was wir machen in diesem Stream. Dann muss ich dringend beenden. Ich darf hier keine Überstunden machen. Also, das nehmen wir uns für drei Tickets. Das würde mich schon noch reizen, aber das würde mich auch reizen. Hat etwas Lust. Auf 10 haben wir leider halt jetzt einfach noch nicht. Auf den reicht es nicht. Ich könnte mir Tassen kaufen. Das ist natürlich nichts. Ja, das Problem ist. Oh! Also, let's go. Ich mach's. I do it. Lieber Chat, wir kaufen uns jetzt die Boombox. Ich hoffe. Shit. Schönes Weisli. Ja, das ist genug Weisli da. He? Das ist genug Weisli. Und für 0 nehmen wir uns noch Goat Music. Ja, wir haben schon noch genug Tickets nachher. Also. Nachher einfach Stream gemutet, im VOD Stream gemutet ab da. Also ich tue mich schon mal im Voraus entschuldigen, liebe Steffi. Aber ja, wir machen jetzt da. Das ist schliesslich etwas. Hey, wo bin ich eigentlich? Ich muss es da auswählen. Ganz nervös. Box Menü öffnen. Kassette wechseln. Turbobass aktivieren. Hallo? Oh mein Gott, kommt da nichts? Hä? Okay, ich bin maximal verwirrt. Was geht da? Was kann das? Was tut das? Okay, das ist nur für lustig, oder? Ich dachte, ich lege uns nachher alles um die Ohren. Was ist überhaupt das? Shit, Mann. Da könnte man etwas abbauen. Ja, ist halt ist geil, wenn nichts kommt. Habe ich die Musik abgestellt? Sorry. Problem mit mir, ja. Ja, okay. Schnell. Nächste Track. Schnell schauen, wir können die abstellen. Wo ist das im Inventar drin? Okay. Wo ist sie? Nein, ich will nicht. Nein, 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 nein. Oh my God! Oh, shit, hey. Okay, Troy hat es gar nicht im Griff. Wo ist sie jetzt hin? Das Ding macht mich wahnsinnig. Ah, da ist sie! Da ist sie, ja! Oh, shit. Wieso stellst du das dort hin? Macht nicht viel Sinn, ne? Also, da ist sie. Ja, okay, es ist lustig. Es ist lustig. Ich weiß nicht, ob jetzt das die Musik ist, die wir hören müssen. Ja. Das ist geil. Nein, komm, spiel. Ohne Scheiß. Ich kaufe da die Boombox und das Einzige, was es bringt, das Einzige, was es bewirkt, ist, ich nerve mich grausam. Verdeckel an einmal. Was für eine Trollbox ist das? Hey? Das wird immer besser. So, stell dich jetzt da hin. Da. Ja. Gut, es ist wahrscheinlich jetzt auch etwas die dümmste Musik, die man haben kann. Ist wahrscheinlich von Goat Simulator. Sind das die gleichen Entwickler? Oh yeah. Okay, ich habe es, glaube ich, gehört. He? Er, glaube auch. Aber wir haben uns eine Boombox zugetan. Geil. Ich werde sie gleich jetzt vielleicht nicht mit in der Base platzieren. Können wir das Ding irgendwo hinstellen, wo es mich nicht nervt? Ja, das ist jetzt, wenn ich die Taste drücke, das ist auch so Lotto. Wo ist es nachher? Im Gebäude. In den Fundamenten. Okay, ja gut, mit dem kann ich leben. Mit dem kann ich leben. Aber ich glaube, unsere Musik, die ist schon ein bisschen besser. Die ist schon ein bisschen besser. So. Ich tue nur noch schnell das Audio wieder runternehmen. Was ist der nächste Mal doppelt Musik? Wenn wir eine neue Kassette finden, lassen wir uns natürlich, also finden, kaufen. Lassen wir uns die natürlich auch noch an. Gut, speichern. Rock.ch Stream speichern, bestätigen, gespeichert. Let's go. Ja, wir haben vieles erreicht heute tatsächlich. Vieles erreicht. Wow, nice. Very nice. Wieso ist da so schwarz? Weil ich das Game Capture ausgestellt habe. Ist jetzt halt einfach so. Also, lieber Chat, wow. Wir haben einiges erreicht, ein paar Ziele abgeschlossen, ein paar Upgrades, Haufen neue Projekte. Ich bin schon. Merci, Techie. Merci, Techie. Haben wir schon den nächsten Clip? Ich habe es noch gedacht. Ich habe es noch gedacht. Ja, also hat Spass gemacht. Ich glaube, wir machen da definitiv noch weiter. Es ist noch nicht vorbei. Wir können natürlich nicht ewig Satisfactorisieren, aber So weit, wie es da noch so ein bisschen interessante neue Sachen in Griffweite hat, machen wir da. Wir werden sicher auch wieder mal mit den Dinos ein bisschen spielen. Dort haben wir auch immer noch die Mission am Laufen. Kommt auch wieder. Mal schauen, mal schauen. Aber es geht da ganz sicher weiter. So, was ist? Ja, es ist fast halb. Holy, holy moly. Gut. Oh, ich bin wieder nicht vorbereitet. Und schnell entschuldigen, ich muss schnell schauen. Ich muss schnell schauen, was das Programm noch ist. So, also das Programm ist, es geht am Freitag noch der Stream, 14 Uhr, mit der Steffi. Ich weiß nicht, welches Game das es gibt, aber es gibt auf jeden Fall Gameplay mit der Steffi, Freitag, 14 Uhr. Nachher, nächste Woche geht es ganz normal weiter. Mich geht es auch wieder am Mittwoch um 15 Uhr. Wie gesagt, wahrscheinlich Satisfactory. Vielleicht, wenn ich Lust habe, wieder mal Jurassic World könnte man auch machen. Und morgen am 11 Uhr ist auch noch etwas. Wait a second. Ah, ja, ich weiss, Sony, du hast jetzt wahrscheinlich im Streamplan geschaut. Ich weiss, es ist ein bisschen komisch. Nein, es ist tatsächlich, du meinst Klemmbausteine, die früher am Donnerstag war, am 11 Uhr, ist schon gewesen, am Dienstag mit der Caro. Das haben wir schon durch. Das heisst, diese Woche gibt es wirklich nur noch den Freitagsstream mit der Steffi. Ja, nein, Fini ist schon wieder zu spät. Ah, Pini. Aber grüezi, schön, dass du doch noch reingeschaut hast, wenn auch zu spät. Ja, ich bin jetzt gerade am Beenden. Pini, aber geht's dir gut? Also wenn du mich vermisst, Pini, es geht mich später um 21 Uhr auf meinem Channel dann nochmal. Und wenn wir schon bei diesem Thema sind, ja, yeah, mein Channel, twitch.tv/TroyHammer, endlich jeden Samstag 19 Uhr. Aktuell Batman he, am Samstag. Aber heute gibt es noch einen Stream mit dem JC Faro, wo wir As Dusk Falls weiterspielen. Ich glaube, Pini, du hast das, glaube ich, auch gespielt. Ich glaube, von der habe ich sogar die Idee, dass wir das könnten spielen. Genau, so viel zu dem Thema. Mal lesen. Also laut Schedule unten dran ist morgen ein Stream. Ja, ich muss es mal der Steffi sagen, weil der stimmt nicht. Das stimmt nicht. Das ist da, ich gehe immer schauen, was wir auf Twitter kommunizieren. Und es ist eigentlich schon länger so, dass Klemmbausteine am Dienstag ist und Steffi am Freitag. Ich muss mal melden, dass das nicht ganz stimmt. Ja, alles super, perfekt, das freut mich doch. Dann bis später. Ja, Pini würde mich natürlich riesig freuen. He? Da kannst du uns da ein bisschen zuschauen und ein bisschen, du weißt ja dann schon, he, was passiert in der Story. Kannst du ein bisschen unsere Reaktionen anschauen. Genau. Also, lieber Chat, ich danke euch fürs Dabeisein. Ich hoffe, euch macht es Spass hier mit Satisfactory. Es ist auch sagen, he? Seid ehrlich, wenn ihr das Gefühl habt, hey, Nightroid, zock doch mal wieder etwas anderes. Einfach sagen, einfach schreiben. Feedback ist immer willkommen. Ich danke euch fürs Zuschauen. Ich würde mich freuen, euch nächstes Mal wieder zu sehen, euch wieder zu lesen. Und ich würde sagen, wir sehen uns wahrscheinlich am nächsten Mittwoch oder dann schon heute Abend oder am nächsten Samstag auf meinem Channel. Und schaut doch am Freitag bei der Steffi rein. Ich wünsche euch noch einen schönen Abend, eine gute Restwoche und bis bald oder bis später. Bye bye, ade, ade.